Was zum Fick is denn jetzt passiert? Is einmal mein Browser abgehackt in der Sekunde, wo ich auf Streamen gedrückt hab. Das is schon wieder ein gutes Zeichen. Ein ganz ein gutes Zeichen is das schon wieder. Warum seh ich und hör ich mich nicht selber? Was ist da los? Was da los is? Timmy Boy hab ich gehört. Grüß dich daheim. Du müsstest, ich weiß ja, dass du den Satz immer mit Steuerung C, Steuerung V da reinschreibst, weil du machst denselben Fehler schon seit ungefähr 2 Jahren. Ich hör mich selber, das ist schon mal gut. Da ist nämlich kein Leerzeichen zwischen da Punkt Grüße. Immer vom Leerzeichen schmatzen, aber dann keins machen. Ich weiß nicht, was da wieder los ist. Mister Mystics, merci für den 12,50, Timmy Boy, merci für den Euro. Rest vom Saufen! Haben wir auch noch nicht gehabt. Muss auch mal gemacht werden. Kriegst mir gleich mal einen Haufen rein, damit nichts passiert. Hashtag seriöser Dummschiss. Ja, natürlich. Was tut man sonst den ganzen Tag? Montag ist serious, da hab ich keinen Bademantel an. Am Freitag wieder. Freitag startet INX Runde 2. Casual Runde 2. Im Übrigen, was das ist, reden wir vielleicht heute noch oder am Mittwoch noch am Spielen oder was weiß ich was. Jetzt grüßen wir erst mal in den Haufen hinein. An den Wolzinger habe die Ehre, an den Devil Driver Mike, an den Herrn Bayer Tom, an den Herrn Hofer, an den Herrn Löscher, an den Risi Mike, an den Forest Squad, an den Firehunter, an den Krawindelgeist, an den Grotzer, an den Andreas. Das heißt, leider, wir haben es fünfmal schreiben müssen, ich mach schon nicht mehr. Hab ich Casual gehört? Ja. Hab ich direkt automatisch. Nein, nein, nein. Was? Da hast du schon. Was? Ich versteh dich nicht. Was? Leerzeichen. Hat sie was gehört? Weiß ich nicht, was das war, Timmy, aber da war irgendwas. Technische Indifferenzen. Merci dir. Anderl, merci für 48 Monate. Bist bitte, let's fetz. Merci dir. Geht der Death Counter wieder? Der geht? Der geht? Haben wir doch gesehen am Freitag. War wieder keiner da. Ah ja, nee, kriminell, Turm bauen, langweilig, nee. Ah, so, schauen wir aus? Schauen wir gut aus, oder was? Ah, schon wieder Montag. Urlaub war geil. Urlaub war geil. Sag's, wie's ist. Ich sag's, wie's ist. Urlaub war geil. Schön hoch ist der Turm am Freitag geworden, hab ich gehört. Ja, war Meilen, war Meilen, Meilen. 8 Miles High war. Kennt das noch jemand? Kennt überhaupt irgendjemand 8 Miles High? Ja, heut frei gehabt. Von hinten alles richtig gemacht. Montag frei haben, beste Leben. Freitag frei haben, auch beste Leben im Übrigen. Ah, so, wir scheißen jetzt da wieder umeinander, was ist da los? Ja, Hofer! Merci für 83 verdammte Monate. Servus, Bier, seit gefühlt Ewigkeiten dabei und keine Sekunde bereut. Beste Squad! Das wollte ich hören, das geht alle wie Butter. Merci dir! Die Breite ist, sind auch wieder vom Urlaub da anscheinend. Merci für 48 Monate. Der Adamski, merci für 12 Euro. Ich weiß nicht, wie du auf 12 Euro kommst, aber ich akzeptiere. Hab die Ehre zurück. Der Timmy Boy schon wieder, verstehe ich, bei dir funktioniert ja immer irgendwas nicht. Ja, siehst du's? Wo, ich kann auch nichts machen. Timmy Boy, merci dir. Sapse, merci für 37 Monate. Servus beinand. Ein Mann ist letztens an einem Pfannkuchen erstickt. Er ist im wahrsten Sinne des Wortes krepiert. Schönen Abend. Den muss der Sprengi approven. Was sagt der Sprengi? Ist der überhaupt da? Ihr wisst, was das heißt, wenn der Sprengi nicht anwesend ist. Haben wir schon lange nicht mehr da. Fix mei. Tom! Kruzifix! Selber mit der Seuche daheim flackern und dir beim Flambieren zuschauen. Ja, das ist das Problem, wenn man Kinder hat. Da bist du selber alle 2 Wochen krank. Das krieg ich zumindest in meinem Bekanntenkreis mit. Alle 5 Minuten, oh Gott, ich bin gerade, die Familie ist am Kotzen, Scheißen oder sonst irgendwas und dann geht's wieder 2 Wochen und dann ist wieder 2 Wochen der Teufel los. Weiß ich nicht, was da los. Weiß ich nicht, was sich da die Natur dabei denkt hat, ich weiß es nicht. Merci dir. Staudi, merci für den Fünfer und den anderen auch. Ist eine schlechte Verbindung vorm Scammer eigentlich eine Indifferenz? Ich merk schon, ihr adaptiert alle den Sprengi seinem Humor. Sprengi wird überflüssig. Sprengi, du bist, du. Schlechte Verbindung, wo nahm Scammer eigentlich a Indifferenz? Grinsender Smiley. Das kann's leider nicht gescheit vorlesen. Dann kommt der Fireblue wieder und muss komplett übertreiben! 12 Euro, nach Steuern 24 Mark. Ich wollte mich nur mal bedanken, host mi mit deine Streams und Podcast aus eine beschissene Zeit geholt, Merche. Ah, das sind die schönsten Nachrichten. Aber nicht in Verbindung mit einem goldenen Rahmen, Herr Fireblue. Ist trotzdem zu viel. Ich hätt's auch gemacht, wenn der jetzt da nicht einer geflogen wär, verstehst? Es ist mir ein Fest. Solche Nachrichten krieg ich wirklich immer noch viel. Was heißt immer noch? Is ja net so, als dät mer nix. Aber das is wirklich, das hört aa irgendwie net auf. Das is was, das kann ich auf meiner Seite net so ganz begreifen, weil ich einfach da sitz und behindert bin. Ich mein, was soll ich sagen? Herr Fireblue, ich hoff, es is wieder einigermaßen alles beinand. Momentan kann ich da aa ein Liedchen davon singen, was Scheißzeiten sind, aber das werden wir, da werden wir jetzt schon durchbeißen. So wie wir's jetzt wollen! So schaut's aus! Miss Vaping Hobbit, du bist aa schon 3000 Jahre dabei. So, was is denn heit? Heit die ganzen 80er da. Miss Vaping Hobbit, heute wieder Zombie-Karens flambieren auf einen geilen Stream. Merci für 82 Monat. Luke, merci für 83 Monat. Sauber einzombern. Herr Girchmatzen, merci für 5 Monat. Birger und Scherdel Hell, beschte Leben. Das hab ich noch nie gehört. Das hat aa noch net einmal der Löwensepp gesuffen. Das muss a selten sein. Tu dich mal mit dem zusammen, das mag ich mit Sicherheit probieren. Herr, deinen Nachnamen kann ich nicht lesen, deswegen nenne ich dich einfach Dennis. Merci für 15 Monat. Grüße aus Niederösterreich. Birger, sag ich Grüße zurück. Speckmeister, merci für dein Zwickel. Hab ich, pst, miteinander. Hab ich jetzt irgendjemand übersehen? Frau Herzinger hab ich übersehen. Servus, bin aa mal wieder da. Auf einen geilen Stream. Bussi aufs Nussi. Zeit is worden, Frau Herzinger. Wo wohnen Sie? Flambier sauft er. Scheißzeiten, seit meiner Scheidung 2020 ist nur Scheiße. Ja, aber da hast du dich ja selber eingeritten. Aber die Zeiten sind Mitte des Jahres vorbei. Warum heiratst du wieder? Haben wir uns, glaub ich, schon einmal unterhalten. Das ist eine gute Idee, mach, hau rein, Alter. Hauen Sie rein, Alter! Ich tät da gleich noch ein Kind nachschieben oder zwei. Schadet nicht. Also hat sich noch nie was gefeit. Da hat sich ja noch nie was gefeit, Alex. Du weißt es selber, was es ist, ne? Schöne Grüße vom Sachsen-Anhaltiner, lachender Smiley, woher ich Bayerisch kann. Musste als Kind Peter Steiners Theaterstadl schauen, grinsender Smiley, grinsender Smiley. Was heißt denn da musste? Durfte! Schmaler Grat! Der Sachse meines Vertrauens, es ist schön, dass du da bist, Herr Matze, merci dir. Kuss auf die Nuss, Herr Flo, merci für 13 Monat, Sevian, merci für 24 Monat, mal 20er zwischen die ganzen 80er. 24, bitte, 20er zwischen die 18er. So muss man eigentlich sagen. Ups, bin 6 Minuten zu spät. Ja, Nutte, du bist raus jetzt. So, jetzt warte mal, Löwensepp hab ich übersehen, hat er geschrieben. Da, tatsächlich! Kruzifix. Habe die Ehre, Birger, es fucking schöner Stream heit. O Kolonzen, osser Bier Hell. Ja, das Osser schmeckt, ich merk ich schon. Oh, ich muss jetzt auch noch mal Stricherlisten an die ganzen Biere machen und dann auf den Jahresmerch rauf damit. Dann hast du auch eine kleine Verewigung. Matze aus ASL. Was ist denn ASL? Wo ist ASL? Jesse nennt mich Prinzessin. Wieso nennt mich die Frau Prinzessin? Was ist da los? Sie ist allerdings, glaub ich, auch die Einzige, die das darf. Ohne dass es mir komisch vorkommt. Steffi! Wupp, wupp. Es ist, ja, es gibt einfach manche Personen da herin, die haben dermaßen utopische Monatszahlen an ihren Mitgliedschaften dran, wo ich mir denk, das macht keinen Sinn. Du bist eine davon, Steffi. Das macht einfach, das ist dasselbe wie mit dem Chris so. Ich weiß auch nicht. Bavarian Maxe, so mal wieder die monatliche Miete. Kuss auf die Nuss, merci dir. Dankeschön. An everyone. So, bis spätestens 8 nach fangen wir gleich an. Osser Hell, hab ich auch grad. Oder mich, ja, ja. Oh, jetzt fühl ich mich geehrt. Wir haben uns ja auf Facebook schon mal unterhalten. Ja, das jetzt nicht glaubt, dass ich mich da noch dran erinnere, gell? Das macht ultra Sinn. Nein, das macht überhaupt keinen, ja gut, ultra Sinn macht's tatsächlich, aber da, ja, nein, macht's nicht. Du kannst alles saufen, was du magst, solang du auf Corona stehst. 4 fucking Jahr. Nein, das, wenn mir irgendjemand verzählt hätt, irgendwann einmal vor 4 Jahren, ich mein, manche Leute haben da so, was haben denn 80 Monate? Ich kann nicht mehr, wann brauch ich in meinem Leben das Ausrechnen von, das, pass auf, 83 Monate war das Höchste heit, geteilt durch 12, das sind halt einfach fast 7 Jahre, Alter. Das ist absolut utopisch und das ist absolut utopisch. Herr Gottlieb, wann kommen, nein, mag ich nicht. Wann kommen eigentlich die neuen Awards von Bahako? Weiß ich nicht, fragen Bahako. Da hab ich nix damit zu tun. Ich weiß es nicht. Grüß dich, Birger, bau keinen Scheiß. Was? Seit ich jemals einen Scheiß baut? Ja, ja, wirklich, Respekt, dass du dich da noch erinnern kannst, überrascht mich hart. Das ist halt unfassbar selten, dass ich mich länger wie einen Satz hab mit, Habe die Ehre, mit Leuten auf Facebook unterhalt. Mittlerweile unterhalt ich mich auf Facebook überhaupt keinen mehr. Weil ganz ehrlich, da wenn ich 2 Minuten durchscroll, krieg ich so viele Schlaganfälle, die, na. Na, das tu ich nicht. Also, falls immer noch irgendwelche Leute gibt, die mir ins Facebook-Postfach einschreiben und sich wundern, warum schreibt er nicht zurück. Ich glaub, das tu ich schon seit ich gehackt worden bin. Tu ich's nimmer. Weil ich gedacht hab, ja, komm. Wer was möchte, soll ins Discord kommen, leckt's mir am Arsch. Stadi! So, jetzt habt ihr's geschafft. Jetzt hab ich mein feinstes Mohrenbräu aufgemacht. Zum Wohl an alle. Das glaub ich doch nicht. Screen or it didn't happen. Das steht da nicht auf dem Zettel drauf. Auf dem Etikett drauf. Glaub ich doch nicht. Na, glaub ich. Na. Was mer schon lang nimmer gemacht haben. Jetzt pass auf, haben mer noch Zeit? Nein, haben mer net. Ja, doch, für das is Zeit. Fotzen. Was mer schon lang nimmer da haben. Ihr wisst, was mer schon lang nimmer da haben. Der Vorstand eigentlich. Geht der Vorstand? Vorstand, geht einmal schnell, warte mal. Freibierlatschen! Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Freibierlatschen. Wer net mitmacht, wird angerufen. Warte mal. Ruhe jetzt! Wie nennt man ein Einhorn mit zwei Hörnern? Stier. Just merci, Oida. Erwin! Gesprächspartner ist zurzeit nicht erreichbar. Bitte hinterlassen. Meine Enttäuschung ist maßlos! Und mein Tag ist ruiniert! Soll schon mitkriegen, wenn ich sauer bin. Und in meinem Safe Space, wo's net einergeht, wenn die Kamera läuft. Freibierlatschen, welcome to the squad, merci dir. Luxtra, merci für 18 Monate, Staudi, merci für 39, hab ich irgendjemanden übersehen? Ich hoffe nicht. Herr Steiner, merci für 67, Dexter, merci für 28, Domi, merci für 6, Marcel, merci für 1 Euro. So, Schluss jetzt. Es ist 11 nach, wir fangen zum Spielen, sonst kommen wir wieder keinen Meter net weit heut. Mach die Scheiße dazu. Übrigens, was wir nach Resident Evil spielen werden, ist Animal Shelter 2. Das hat halt irgendjemand im Discord geschrieben und dann hab ich mir das kurz mal angeschaut und mir gedacht, wie konnte das an mir vorbeiziehen? Wieso ist das nicht auf meiner Wishlist? Das verstehe ich gar nicht wieder. Vielleicht heb ich's mir aber auf für nach dem Horror Oktober, da ist auch gut. Und ich freu mich auf Mittwoch, da spielen wir The Last Starship. Das schaut cool aus. Das kann ganz witzig sein, wenn's den Umfang bietet, den ich mir erhoffe. Herr Schufleck, du bist ja schon 1000 Jahre dabei. Merci dir. Ey, ein bissel Spreu vom Weizen da, das Bier trennen. Auf einen guten Abend. Merci dir. Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Danke, danke. Birger Bitches meets Dino Squad. Wie läuft denn das dann? Ja, das findet ihr dann schon aus, aber ich möchte ein Video davon haben. Schnauze jetzt! So, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Warum sehen Sie nichts? Ich hab's extra umgestellt. Kruzifix. Hallo? Ja, Zeit ist geworden. Wieso dauert das aber so lang? Was machst dann, wenn der Vorstand zurückruft? Dann geh ich rein und sag: Müller Erwin. Schmatz mer net lang, gehen wir spielen. Kampagne, 4180 Dollar haben wir. Kenn ich mich überhaupt noch aus im Spiel? Ich weiß nicht. Warum hab ich da so einen komischen Rahmen? Das macht mich aber total narrisch, wenn ich da so einen behinderten Rahmen rundum hab. Und so weiter. So, here we are. So, Schluss jetzt, Leute! Kruzifix! Ich würd's massiv lustig finden, wenn's dich einmal grün schminken darfst und einen Haufen Unsichtbaren machst. Hey, es geht. Ich kann mir einfach da mal ein Loch aufschminken. Das ist eigentlich gut. Warte mal, warte mal. Moment. Ja, auf die Schnelle kann ich da nicht. Das musst du dir jetzt so vorstellen. Jetzt pass auf. Und da ist ein Hoden. Immerhin Hosen an. Ja, komm, bitte. Das heißt, cool, das. Wie kann man das jetzt machen, oder? Na gut. Irgendwas müssen wir uns einfallen lassen. Irgendwas, da muss man aber vielleicht, warte, warte, warte. Jetzt musst du dir vorstellen, es kommen ja im Abend, also am Streamabend, kommen ja einmal Community-Fremde hier rein. Die einfach mal so: „Hey, was ist das? Hey, 1000 Zuschauer, hey, da, blub, klick.“ Und dann sitzt sie so da. Und ich möcht dann wissen, was sich die Person denkt. Alle anderen, die schon mal hier drin waren, die, glaub ich, die stellen das nicht einmal in Frage, die stellen nicht mal: „Was hast du im Kopf?“ Glaub ich. Um den Hals und den Kopf fliegen lassen, das ist eine gute Idee. Aber da bin ich, warte. Ja, da braucht man, und ich hätt tatsächlich so einen, das verrate ich jetzt nicht, das ist beim nächsten Mal dann, Das machen wir beim nächsten Mal. Ich hoff, dass ich das Ding noch hab. Ich leg das jetzt einfach da so auf. So. Ja, wart, das müssen wir aber gescheit machen, wenn wir's vorher gehabt haben. So. So. Das ist nur in dieser Community möglich. Es ist 10 nach, spiel mal, spiel mal! Sitzt er da bis um halb 9 und richtet sich irgendeinen Hodern am Kopf ein, damit man die obere Hälfte vom Hodern nicht sieht. Ich hab da eventuell noch was, ich hoff, das Ding hab ich noch. Ich weiß auch gar nicht, für was, dass ich mir das irgendwann einmal gekauft hab. Ich hab aus Jux und Dollerei, weil's nicht viel gekostet hat. Das, mein ich, muss man mal ausprobieren. Möglicherweise hat der Herr Hartmann einen Riecher. Ja, genau den grünen Anzug mein ich. Genau den, den du im Kopf hast. Die Frage, ob ich da noch einbaue. So, lassen wir das so. Jetzt schauen wir, wo wir hin. Wirtschaftlichkeit. Tag 5. 3800 eingenommen, 580 haben wir ausgegeben und aktuelles Guthaben 4180. So, hier weiter, da pimmeln wir gar nicht lang umeinander. Tode, Zero Death. Übrigens, wenn da Leut sterben, das sind nicht meine Death, klar, damit das gleich einmal klar ist. Kauf dir kleine Sturmmasken, der Borstanzug, Riesenmike, du meinst einen Borat. So, Tode im Block, Evakuierung, genau, das müssen wir uns merken. Das müssen wir uns merken. Da haben wir letztes Mal den Fehler gemacht, dass wir einen irgendwann in den Arsch der Welt geschickt haben. Jetzt müssen wir bis Tag 10 durchziehen. Kriegen wir das hin? Nice work, buddy. Nice work, buddy. Remember, quotas are our main mission. If we fail them a couple of times, and let's just say they won't be sending us to quarantine. Anyway, we've got lots of work ahead of us. Come see me. A lot of work is ahead of us. I'm coming seeing you, bitch. So, wir haben letztes Mal nur den Scanner gekriegt, glaub ich, gell? Da haben wir dann aufgehört. Look at this. Ring any bells? Kannst du mal 5 Sekunden dein Fotz halten, wenn ich hier einen Gott zerstreich? Oh. Marcel, wieso lese ich dei da noch nicht? Wo ist der? Wenn Zombies Sport treiben, ist das dann leicht. Ja, der passt nicht ganz. Na, der passt nicht ganz. Ich weiß, auf was du hinaus wollst, aber da geht mehr. Da wäre mehr gegangen. Leichtathletik. Von hinten merci, Anonymous merci, Hirschi merci, Aslagon merci, Matromax merci, Sophia merci. Schluss jetzt. Servus, Birger, wie geht's dir? Schau mich an, ich hab einen Hodern am Kopf. Kann einen Gott zerstreichen. Was möchtest du mehr im Leben, Alter? Das einzig Negative ist, dass es heute erst Montag ist. Das Einzige, was mich anfuckt. So, nochmal den Gatzer. Ah, so mach ich das. Luxtra, Schluss jetzt, Kruzifix! Bitte, bitte einfach so einen Stream anmachen und einen leeren Sessel zeigen und dann um 20 Uhr schreist Buh und huckst seit 30 Minuten am Sessel. War das witzig. Oh, Mietzi, jetzt hast du's ja gespoilert. Das musst du mir per PN schreiben. So, Schluss jetzt. Dankeschön, Leut. Kann man jetzt mal irgendwas tun? Das war eine Sache, du. So, Scanner. Ich kenn die alten Gerätschaften schon gar nicht mehr auswendig. Wir haben das Temperaturding haben wir gehabt und einen Knüppel haben wir gehabt, glaub ich, oder? Und wenn ich da draufhau und er zuckt da, ab in die Kammer. Ich muss mich echt zusammenreißen, dass ich nicht das ganze Wort sag, das mir wahrscheinlich irgendwann einmal rausrutscht. Aber es ist halt nichts anderes wie eine Gaskammer. Was soll ich sagen? Was soll ich sagen dann? Hä? Darf man jetzt das Wort auch nicht mehr sagen? Wieso komm ich mir da komisch vor? Leck mich am Arsch. Kann man da. Haben wir letztes Mal schon drauf gehabt, das ist das Jamba-Unsichtbarkeitsding, was da vor mir alle, wenn's durchschaust, in Unterwäsche siehst. Geilstes Gerät ever. Einiges, hat das eigentlich irgendjemand mal gekauft gehabt? Wir haben uns immer gefragt, was das noch grad sein wird, aber keiner hat's jemals gekauft. Hinweis des Tages, du kannst dein Stethoskop bei der Mietzi hinhalten, bitte und gern geschehen. Stethoskop. You are in a quarantine zone. Stay calm. Wenn die andere schon wieder labert. Okay, ich laber einfach drüber. Einige Symptome können unter Kleidung verborgen sein. Verwende den Scanner, um Überlebende zu untersuchen, ohne sie zu entkleiden. Wieso nicht entkleiden? Beauty, isn't it? Beauty. This scanner can see right through clothing, pick out scars, bites. A real marvel of technology. Keep this away from the perverts. Geht tatsächlich schon hin. Nein, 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 das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. So, eins nach dem anderen. Ich muss jetzt selber erstmal wieder reinkommen. Jetzt pass auf, auf Q war's Radl. Das tun wir nicht. Natürlich tun wir das nicht! Der Besoffen oder was? Jeder, der, ja, genau, das möchte ich aber hoffen. Du hast es wahrscheinlich nicht gehört, aber mein Bub hat grad gute Nacht gesagt. Sebian, sagst du ihm auch gute Nacht, soll er gut schlafen. So, ich erinnere mich zumindest noch, dass auf Alt Leute reingeschickt werden. So, was ist mit dir? Why? Normaler Nippel, grüner Nippel. Normaler Nippel, grüner Nippel. So, Meister. Aha, is des a Dreckletten oder was? Na gut. Des war des Erste, was jeder do. Jetzt sagts es, wie's is. Kann ma do den Scannerbereich vielleicht größer mache? Wieso han do so Punkte? Wieso han do so Punkte um den Kranz rundum? Is do was Interessantes oder was is do los? Dät mich interessieren, wie's do dreckig worn bist. Ah, des is, ah, die Fieß sogar aa noch. Okay, des is gar net mol schlecht gemacht, wenn ma ganz ehrlich is. Ach, des is awwer mies, do suchst di ja bleed. Do suchst di ja bleed, des muss ma systematisch so abscannen. Des is alles die Dreckletten, blauer Fleck. Do fehlt eigentlich noch nix, ja, awwer er niest. Was war des glei wieder für a Anzeichen? Do han ma jetzt nix, des wundert mich fast a wenig. Schaue ma do emol. Pass auf, Top-Symptome, do misse ma kurz emol nochmol lesen. Fraglich ab 37 Grad, zu Ende ab 41, 120er Puls aufwärts und ab 180 is klar. Schaue ma mol. Schaue ma, dem scheint awwer nix zum fein. Rechte Maustaste, oh ja, tatsächlich, kann ma reinzoomen, des stimmt. Gut, awwer die Fläche wird deswegen aa net größer. Authorized personnel only, unlock. Zeigt des vielleicht do aa irgendwas an, wenn er wirklich was hätt, awwer er hat ja nix. Oder hab mich komplett, ich würde schon sagen. Hinten kann ich net rein, was? Na, geht schon. Im Inventar war des meines Wissens nach möglich. Man hat a Inventar? Jetzt mache ma noch diesen hier. Hast schon gemeint, gell? Hast du schon gemeint, gell? Ja, der muss awwer aa net in die Quarantänezone, der muss do hin. Hat's di schon. Schau, des lang gewesen. Ah, na, shit, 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 shit! Na, ah, ma muss zuerst die Symptome definieren. Nee, ja, des hab ich jetzt übersehen. Ja, gut, passiert, was soll ich machen? Ich brauch des Geld sowieso net. Leck mich am Arsch. Ab ins Gulag. Next survivor. Next survivor. Do kriegst du glei. Dann kriegen ma trotzdem 400 Dollar. So tired. Halt, stopp. Halt, stopp. Wieso muss ich dann die Symptome anklicken bei dene Personen? Kriegt ma dann mehr Geld? Mir kriegen doch immer 400 für eine erfolgreiche, berechtigte, er war infiziert. Geld, ja. Ach, man kriegt die Forschungspunkte. Okay. Ja, stimmt, do war was. So, was is mit dir? Du hast ja gschlesse, erst emol 3 Pfund Avatar-Letten in der Fresse, gelbe Augen. Gelbe Augen is des Erste, was ich seh. Hier, die gelbe Augen. Fehlt sich awwer nix, des is okay. Gelbe Augen, grün. So, Bosun. Bosun links, Bosun rechts. So, hast jetzt du do irgendwo, des macht mir schon a wenig, weiß jetzt aa net, was ich do sagen soll dazu. Is des Spiel ab 18? Weiß ich nicht. Schaue ma mol. Also werd doch jetzt irgendeiner von die ersten Testpersonen irgendjemand, wo in den Arsch gebissen worden sei. Oder was is do los? Was is do los? Mei, mach halt des Kreiserl a wenig größer. Des is schon wirklich bitter kurz. So, do scheint nichts zu fehlen. Was is do los am Hirn? Oh, Fieber vielleicht a wenig noch, a bissel eins. Nein, aa net, aa net. Du schaust dann eigentlich ganz gut aus. Dann kommst du emol, nein, des han ma schon gehabt. Die brauchen Klepfe brauch ich. Knie rechts? Do is doch nix. Oder meinst du von ihr aus gesehen des rechte Knie? Do hab ich jetzt nix gesehen. Awwer in Quarantäne muss sie aa net, weil die gelben Augen han net schlimm. Des Einzige, was jetzt noch passieren kann, is des. Ja, des. Oder einfach gar keine Reaktionen. Die lasse ma drin. Die lasse ma drin. Labor, na, Überlebendenblock. Geh so rein. Wart emol noch, do muss ich awwer kurz noch schnell was schauen. Kommt net hier, Alter. Grüne Haut? Okay. Roter Bluterguss, okay. Ich weiß net, wie die von der Treppe runnergefallen is, awwer ich glaub zwei-, dreimol. Sommersprossen kenne ma noch markieren, ja, des stimmt, des stimmt, des stimmt. Awwer die drei Sachen han nei, die müssen mir, des sin ja voll viel neie Sachen. Gerötete Haut. Ja, wie soll ich denn des jetzt wieder sagen, dass ich des bei ihr net seh? Ohne dass ich wieder der Hurendepp bin. Bleiche Haut, ja, eher nicht. Der Hulk is aa net. Bluterguss und Nekrose. Gut, die werd ja wohl dann erscht so deutlich sichtbar sei, dass alles jetzt spät is. Frau Valier! Kuss auf die Nuss. Schluss jetzt! Dani, merci für die 50. Jetzt hört's auf mit der Geldschmeißerei, mir müssen jetzt Leit anzünden. Blade 2, kannst du rot werden? Leit, dankeschön. Du kannst deine Werkzeuge auch verbessern, des weiß ich schon. Bleich is schon mol net. So, aber vom Klepfen hammer mir doch fehlender Reflex. Das hab ich gemeint. Genau, der überkreuzt die, ist kritisch und wenn's mi hyperaggressiver Reflex, krank oder infiziert, dann ist so, wir wissen schon. So, die schickt ma aber in den Überlebenden-Block und rein damit. Same shift, different day. Same shift, different day ist nicht ganz richtig, gute Frau, aber so ungefähr. So, nächster. Move it. Alter, was hat denn der nächste? Was hat denn? This is just a bad dream. Das ist der Hulk Hogan, Alter. Das ist der Brother. Brother. So, fangen wir. So, gelbe Augen. Das Symptomkasterl kannt ma kleiner machen. Ich muss da eine Dreiviertelstunde umeinander scrollen, das hat mich letzte Woch schon genervt. So, was hammer da? 3 Pfund Letten in der Goschen. Gut, tust mir das her. 36. Oh, Puls. Puls, leicht erhöhter Puls. Leicht erhöhter Puls. Gute Frau, da mein ich, wirst ein wenig stehen bleiben müssen, außer wir finden etwas, wo du bissen worden bist, dann hat's die. Nekrose im Gesicht, na, na, das tät ich jetzt nicht als. Aber recht bleich schaut's aus. Ich weiß jetzt auch nicht. Ein Schnackel hat's auch. Jetzt wart einmal. Sie hat auf alle Fälle schon mal einen erhöhten Puls. Man, das kann man doch auf einem Monitor, kann man doch da kleine Kastel machen und nicht. Mei, diese Scheißdreckskonsolen-Scheiße. Geht mir so auf den Sack, das war so schön zum Machen, aber nein. So, was soll das? Okay, normaler Reflex. Kniescheiben hat auch einen Reflex, oder was? Ah, hat einen Reflex. So, sehr gut. Dann haben wir das Ding noch. So, wie schauen wir da aus? Nochmal einen Fleck dort, dann machen wir so, schöne Punkte auf der Unterbuchs, warum nicht? Haben wir da hergefahren, ne? Wir haben noch gar nichts gefunden mit dem Scanner, gell? Fussi? Fussi schaut auch gut aus. Die Hälfte Weebs hockt wieder daheim und schleudert sich einen. Was haben wir da? Da haben wir nix. Da haben wir auch nix. Da haben wir auch nix. Das ist ein wenig komisch da. Das fühlt sich irgendwie komisch an, wenn ich da. Ich weiß auch nicht warum. Aber die kann schon krank sein, die müssen in Quarantäne. Das sag ich dir, wie es ist, weil der Schnackler, der gefällt mir gar nicht. Im Gesicht scannen, dann siehst, ob's ebbs ist oder. Ach so. Wie? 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 Kommt dann da auf der Rückseite eine Meldung, dass da Beep Beep, Motherfucker, oder was? Ja gut, wir müssen mal in Quarantäne reinschauen. Was ist mit euch da drin? Verified. Quarantine status stable. No incidents reported. No incidents reported. Das heißt, wie zur Inspektion, die schickt mir durch, geh mir aus. Geh mir aus da! Nö, wir brauchen Platz da drin! So, haben wir da irgendwo was? Can't. Was ich schon mal gut finde, ist, sie haben alle unterschiedliche Unterhosen an. Das ist schon mal etwas. So, das haben wir bei denen noch nicht gemacht, gell? Ich weiß jetzt natürlich nimmer, warum wir die da in Quarantäne gesteckt haben. Dann tät ich's vielleicht gleich wissen, was kaputt ist. Aber machen wir mal so. 36, 100, unter 120, unter 37, das schaut auch gut aus. Was ist da damit? Normaler Reflex. Und das Ding haben wir. Die kann eigentlich durch, hä? Die schaut doch gut aus, die hat doch nix. Die hat doch nix. Die hat, glaub ich, die haben wahrscheinlich auch eine komische Augen gehabt oder so. Ja, hau die in den Block hinein. Los geht's. What's the point? Pumperlgesund ist die Alte. So, zur Inspektion, außer mit dir. Du hast irgendein Letten am Ellbogen, jetzt scannen wir die erst einmal. Give me a second. This is all too much. Deine roten Augen gefallen mir nicht. Die gefallen mir nicht. Du hast ja Kratzer, waren Kratzer schlimm? Ah, da sieht man das auch nochmal. Ja, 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 hier. Das hätt ich bei der anderen wissen können, gell? Krank oder infiziert. Bei der haben wir uns einfach nicht sicher, gell? Was sagt denn das Fieber, gute Frau? 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43! Ja, gute Frau, du bist raus! Meinst denn du? Ja, du spinnst! Hier, hier und ab dafür! Platz machen. At least it's not a death sentence, right? Ja, ja. Du machst es schon. Dann. Was mit dir? Du schaust auch überhaupt nicht gesund aus. Das seh ich von da. Das seh ich von da! Mit dir was nicht stimmt, du. Aber geh mir raus, schauen wir mal genau hin. Dann muss man so an einer Stelle die Letten zusammenwischen. Sorry if I'm slow. It's hard to think straight. Du schaust gar nicht gesund aus, gute Frau. Okay. Kurz vor 200 und über 37. Kurz vor 200. Na, wir haben ja über 180. Oh, gute Frau, da mein ich, haben wir den nimmer lang. Das wird's dann wohl gewesen sein. Was sagt's Fieber? 36, 37, über 37, aber fast a 200er Puls. Kann weg, Puls! Aber ich möcht noch gern die restlichen Sachen durchleuchten, weißt schon, damit wir die Forschungspunkte kriegen. Weil das is das Erste, was ich mach, dass ich den Scanner da ausbau. Weil das kleine Scanlecherl da, das geht mir jetzt schon auf die Nerven. Na, so seh ich doch nix. Aber hau weg den Schund! I'm so tired of this. Ja, tu dich nicht an. Identification. So, und du, gute Frau? Haben wir noch gelbe Augen und die is ziemlich blass. Da hätt ich jetzt schon gesagt, dass ich die unter blass einstufen tät. Hier, bleiche Haut, gelbe Augen und sonst, oder haben die gelb oder rot? Nein, gelb, sonst fehlt nix. Du, hockst du mal in Quarantäne ein, ich schau morgen nochmal an, das muss klar. No, no, you don't understand. No, I don't understand, I don't understand. Scheiß lang kannst du Rind. Weil auf den nächsten bin ich jetzt gespannt. Don't make me wait. Yes, sir. Did you hear that? Someone's watching us, I know it. Ja, ich schau dich an. Und frag mich, wie viel gelbe Rüben muss man fressen, dass man so ausschaut. Aha! Aha! Hier haben wir was! Aber es zeigt, auf der Pistole zeigt's jetzt nix an. Schauen wir mal, wenn wir einen Biss finden oder so. Mir einen Biss irgendwo vielleicht, ja? Hat der jemand ins Knackerl bissen oder in den Popo hinein? Ich weiß das nicht. Wir werden es rausfinden. Na, da fehlt eigentlich nicht viel. Du hast auf alle Fälle gelbe Augen. Du bist auf alle Fälle. Wir haben doch da Rötung gehabt, oder? Gerötete Haut. Okay, die ist auch noch grün, das ist okay. Aber wir haben Kratzer. Und das ist natürlich schlecht. Guter Puls. Gut, das schaut eigentlich alles gut aus, aber deine Flipflops gefallen mir nicht. Eigentlich, ja. Gehst mal, oh, jetzt hätt ich mich fast verklickt. Gehst mal in die Quarantäne hinein. Haben wir sonst noch was? F Taschenlampe. Stimmt, ja, stimmt, die können wir dauerhaft anlassen. Aber du kommst mal in die Quarantänezone. Bei den Kratzer bin ich mir nicht sicher, das schauen wir uns morgen nochmal an. Nächsten einer. So, grüß dich. You have to believe me. Nein, I don't. Puls so bei 90. Schau mal. Warum muss ich eigentlich, gibt's nicht einen Shortcut, dass ich direkt in die Symptome drin bin, wenn ich auf Tab druck? Geht das irgendwie? Weiß das jemand? Scheiße, den Reflex haben wir bei ihm nicht gemacht, gell? Stimmt. Stimmt, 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 stimmt. Guter Punkt. Identification verified. Gehen wir nochmal raus. Quarantine status stable. No Tu mal nochmal, was ist schon? What are you doing? Is this really necessary? Geh zurück. Geh zurück. You can't do this, please. Doch, kann ich schon. Ich muss es, kann ich von da herin das Symptom? Nein, kann ich nicht. Symptom zuschreiben. Leicht aggressiver Reflex. I'll do anything. Just don't send me back. Das ist mir wurscht, was du schmatzt. Jetzt schau, dass du in Quarantänezone reinkommst, du Huhn. C, glaube ich, ist direkt I'll do anything. Just test me again. Zauberhaft, vielen Dank. Max der Quamperde, good job. Glaube ich, war der Erste, der das geschrieben hat. So, kriegst du jetzt mit du einen Hammer. Guter Reflex, guter Reflex. Was ist da drin los? 90er Ping haben wir gehabt, gell? 90er Ping im Hirn. Da fehlt sich hinten davon nix. Haben wir schon gehabt. Haben wir schon gehabt. So. Was ist da los? Du, gut. Oh. Du, weiß nicht, Digi, weiß nicht, was da los ist. Ist das Letten oder ist das. Nein, das ist Letten, glaube ich. Sag dir, was ist die Pumperl gesund? Meinst du, ob die Pumperl gesund ist? Ist das, warte mal, mal natter schauen. Nein, das ist bloß Letten. Das ist bloß Letten, gute Frau, Sie sind pumperl gesund, das gefällt mir gut. In deinen kreisligen Wanst hat da auch keiner reingebissen. Das ist okay, glaube ich. Oder? Mehr sehen wir da nicht. Sagen Fussis? Fussi? Fussi? Auch gut. Na ja, kommst in die Gesundheitszone. Hat die irgendwas? Die hat ja gar nix. Kleine Nasenlöcher hat's. Oder? Da, die haben doch leicht grüne Nasenlöcher. Der behaupten, die ist blass. Na. Na. Na, die kommt einfach ins Grüne. Eine mit dir! What's the death rate in here? Das ist ja hier ausgezeichnete Inspektion, was möchtest du mehr im Leben drin? So, moin Meister. So tired. Entschuldigen Sie, Frau, ist das Nekrose auf Ihrem Hirn? Ich glaube schon. So, Phase. Jetzt muss ich mir erst an C gewohnen. So, hier, bist du eh schon tot, so gut wie, aber wir holen uns die Forschungspunkte raus. Für mich schaut das blass aus. Ah, sie ist eine. Was ist denn der politisch korrekte Terminus, dass sich keiner aufregen kann? Sie is dunkelhäutig. Aber halt ausblechen a wenig. Ja, a wenig lang in der Sunn gestanden, ne? So, das hammer, das hammer. Ja, is jetzt a Bluterguss oder is Nekrose? Is die Frage. Authorized personnel only. Jesse hätt gemeint, da is irgendwas. Da irgendwie dät ma das merken, wenn ich das dann scann. Die is net blass, sondern Leiche. Ja, ja, die is 5 vor. Nekrose und blaue Flecken sin oft schwierig, blöd. Aber es wird net angezeigt. Ja, ich versteh schon. Schauen wir mal, die muss ja irgendwo an Biss haben auch. Also logischerweise müsst jetzt irgendwo bissen worden sein oder so. Aber ja, die is so dermaßen kasig, dass bloß so schön wird. Kasiger wird's nimmer. Die einzige Frau auf dem Planeten, die kasiger is, is mei Frau. Die is wirklich so kasig. Die, wenn sie in die Sonne stellt, Alter, dann is wieder, als tät jemand a Flashbang ins Gesicht werfen. Hammer da irgendwas? Nö, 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 nö. Ja, aber du bist ansonsten ziemlich im Arsch, gute Frau. Jetzt machen wir mal so. Hä? Okay, Reflexe sind aber normal. Was ist da los? Sogar der Puls is auch normal. Naja. Ja, wenn jetzt den Radius net bald größer macht, wie er's nur grad aushält. Da kann man das mittendrin machen. Aber net, da is mir jetzt wurscht. Mir hammer die Symptome festgestellt, bleiche Haut, das is eigentlich alles, gell? Und es is in, ich tät auf, schauen wir mal noch mit Nekrose an. Nekrose oder Bluterguss? Nekrose oder Bluterguss? Ich tät eher auf Bluterguss tippen, weil der Nekrose-Ding schaut schon sehr markant aus. Rote Augen, hab ich schon. Ich sag, es is a Bluterguss. Ja, es is a Bluterguss! Und du gehst gleich mal, kannst hier weiter und links, das wird dann schon. Nekro 100 Prozent, meinst? Jetzt hab ich net aufgepasst, wie viele Forschungspunkte hammer gekriegt? War ma richtig oder net? Nekrose hat, glaub ich, mehr Textur. Ich weiß, was du meinst, Bernie. Ich weiß, was du meinst. Genau dasselbe hab ich mir auch gedacht. Ich hab bloß wieder mal net gewusst, wie ich's sagen soll. Hammer neun? Hammer bloß sechs gekriegt? Ja, dann war's wahrscheinlich wirklich Nekrose. So. Gatze. Ich glaub, unser Arbeitstag ist beendet. L weiter, es gibt keine Überlebenden mehr. Jetzt schauen wir uns mal das noch an. Mir können ja da Vorräte kaufen und so. Kantinenahrung 15, heute benötigt 14, Energie schaut gut aus, Sanikas und irgendwo kann ich forschen. Ich glaub, in diesem Labor. Aber wie funktioniert denn das? Muss ich da vielleicht ins Labor reingehen? Wo sind wir mir? Wo sind wir da? Kann man da bis hinten durchgehen? Ich hab doch keine Ahnung. Auf Tab? Tab, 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 Tab. Ausbau. Kann man auch Forschung hinschreiben. Aber is ja wurscht. So, was hammer jetzt da? Was kostet das? 50. Wie viel hab ich? 246! Hey, mir, was ist? Ah, sparen wir da auf das? Schaltet neue Ausbauten und neue Gebäude frei. Aber die Gebäude können wir ja alle noch gar nicht bauen. Wir haben ja noch nicht einmal bei Stufe 2. So, was ist das? Fügt orangefarbene und rote Anzeigen für hohe und extreme Werte hinzu. Das ist gut, dann brauch ich nicht jedes Mal nachschauen. Was haben wir da? Fügt Tonsignale für Temperatur- und Pulsmessungen hinzu. Ich brauch keinen Ton. Die Farben täten schon gelangen. Das bau ich jetzt aus. Und was kostet der Scanner? Ermöglicht dem Scanner, durch Blut und Schmutz hindurchzusehen. Okay, das ist auch ganz. Das ist doch nützlich. Ja gut, aber Blut und Schmutz ist ja nicht schlimm eigentlich. Was ist das? Erhöht den Detektionsradius. Kruzifix. So, hier. Farbe freischalten. Ich will es haben, ist mir wurscht, was ihr sagt. Verbessern, 75, genau. So schaut doch das gut aus. Das hätte man vielleicht am Anfang schon tun sollen, aber weiß nicht. Ausbauen immer Pflicht. But why? Identification verified. But why? Starten wir den nächsten Tag? Ich möcht halt schon zwei Evakuierungen hinkriegen, nicht wie letztes Mal, da haben wir uns ja gar nicht auskennt. Ja, mal Meter machen da, oder haben wir sonst irgendwas zum Tun? Nicht wirklich, gell? Dann schlafen wir. Aber ein guter erster Tag, ist wieder mal keiner gestorben. Letztes Mal sind ein paar gestorben, da hat sich einer in einen Zombie verwandelt in der Quarantänezone. Ups, P vergessen. Herr Lotz-Hit, ich hab mir schon gedacht, dass ich weiß, was Sie meinen. Aber war doch ein guter Tag. Hier, was möchtest du mehr in deinem Leben drin? Hier, Tode im Block 0. Mein Block, mein Block. Nicht Blumentopf sein Scheißblock. Was haben wir da? Da, was steht denn da eigentlich da? Erfordert Nicht-Infizierte neun. Also mir müssen neun Leit da außerziehen, bis die kommen. New directives are now available. Check the bulletins board immediately. Oh, neue Direktiven stehen zur Verfügung. Sieh sofort am schwarzen Brett nach. Das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin! Was ist da los? So, kein Handstrich durch, ohne Katze streicheln. So, ihr müsst übrigens im Chat aufpassen, ob irgendein random lost person in den Chat einerkommt und sich fragt, was ich am Kopf hab. Kann das jemand mitnotieren? Falls es passiert. So, wo ist, wo? Schwarzes Brett, wo? Ah ja, das haben wir in Contraband Police, hat's das auch schon gegeben. Schwarzes Brett. Der Major und Georgie haben Aufgaben und Anfragen, die deine Aufmerksamkeit erfordern. Sie hinterlassen dir Nachrichten am schwarzen Brett im vorderen Bereich des Kontrollpunkts. Du hast eine begrenzte Anzahl Tage Zeit, den jeweiligen Anfragen nachzukommen. We have intel on a man named Solomon, who claims he survived three infections, but our records list him as dead for 5 years. If he shows up, send him straight to quarantine. Duration, 1 day. Target sent to quarantine. Ich hab heut jetzt extra nachgeschaut, das heißt nicht Tine. Mein Leben lang sag ich schon Quarantine. Das heißt Quarantine. Es tut mir ein bissel leid, aber wieso, was ist es? Enter fortsetzen. So, was steht da? Okay, nochmal auf Deutsch für alle. Wir haben Hinweise auf einen Mann namens Solomon, der behauptet, drei Infektionen überlebt zu haben. Unseren Aufzeichnungen zufolge ist er jedoch schon seit 5 Jahren tot. Wenn er auftaucht, sollte er direkt in Quarantäne gesteckt werden. Dauer ein Tag. Du hast das Ziel in Quarantäne gesteckt. Ziel und Bonus 1200 Dollar. Schau, das haben sie den Wert nochmal geändert. In der Vorschau steht nämlich nur 1000 Dollar. So, schauen wir uns jetzt mal die Quarantäneseppen an. Identification verified. Oh. Quarantine status stable. Das ist doch nicht normal. Allein für das gehört er schon in die Anlage. No incidents reported. Was das ist. So, schauen wir. Oh, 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 oh! Stop shaking. I'm shaking too. Everything. Das mit Grün ist wirklich gut. Das ist gut. So, was hast du für Symptome? Da nix, da nix. Gerötete Haut ist nach wie vor. Aber unsere Symptome sind mittlerweile diese hier. Dann schauen wir uns das nochmal an. Hau mich an nicht, du Wichser. Ja, das hab ich gewusst, dass das kommt. Dann schauen wir da nochmal. Naja, so viel größer ist jetzt die auch nicht. Oder geht er weiter und ist größer, oder? Ja, macht schon ein bisschen einfach. Macht schon ein wenig einfach. Ich mein, wenn er sich da jetzt einen Biss irgendwo geholt hat oder irgendwas. Nein, da haben wir nix. Da haben wir nix, aber leider Gottes, guter Mann, muss ich dich ansenden. Das tut er auch nimmer, gell? Moment. Das tut er. Hat er mich jetzt grad versucht zum Hauen oder nicht? Ja, doch, hat er. Und Temperatur ist normal und sonst haben wir nix gefunden. Tschüss dann. Looks secure. Okay, tschüss! Safe? Ja, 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 you are very secure, very safe. Second door on the right. Bye, bye. Was haben wir da gehabt? Gelbe Augen, bleiche Haut. Oh, ich glaub, bleiche Haut hat sich gelegt, hä? Ist das besser geworden, hä? Aber nicht, dass dir auf einmal der kleine Zeher abfällt und ich seh's nicht. So nicht. So nicht. Puls? Schaut der Puls aus, gute Frau? Schaut mal da gut aus. Ist das schon rot? Nein. Ist das gelb oder rot? Ja, das ist schon ziemlich dunkelgelb, hätte ich jetzt vorgeschlagen. 140er Puls, was haben wir eingegeben? Ja, es ist immer noch so, gell? Und bleiche Haut können wir weg da. Bleiche Haut können wir aber mal weg da. Die hat's definitiv nimmer. Aber du bleibst einmal noch da, wo du bist. Gute Frau. Du bleibst einmal. Ist das blau? Identification verified. So, los geht's! Schichtanfang! So, Jens, wie schauen wir aus? Grün. Grün ist gut. So, Steckerl hauen. Reflex da. Reflex da. Kniescheibe. Ist auch gut. Kniescheibe, auch gut. Das schaut doch schon mal vernünftig aus. So, wie schauen wir drunter aus? Das irritiert mich ein wenig, wenn man mit der pinken Laufhosen kommt und mit einem Hemd, das sternsvoll dreckig ist. Da stimmt doch was nicht. Da stimmt doch was nicht. Wenn wir blöd sind, oder? Oh, was ist das? Na, na, das schaut gut aus. Oh, der schaut ja wieder pumperlgesund aus. Schaut ja pumperlgesund aus! Nicht, dass er der Salam. Immer schauen, wie er. Oh. Sieht man, wo sieht man, wie der heißt? Ach du Scheißdreck, da hab ich noch gar nicht drauf aufgepasst, dass da oben eine Persönlichkeitskarten ist. Wie bei Papers, Please. Stadt Detroit, Straße, bla bla bla. Wir müssen, und er heißt Abe Crow. Ach du Kacke! Schwarzes Hemd in pinke Shorts. Jesse? Na, ich seh da schon absolutes Pro-Gaming. Aber der schaut mi gesund an, das sag da ich. Haben wir sonst noch irgendwelche Probleme, die wir testen könnten? Der schaut gut aus. Kommst rein, los, gleich dich. Haben wir nix grad. Das Risiko geh ich ein. Müssen wir ein bissel Meta machen. Look in his eyes. Mann, hui, wir tun. Oh, I've seen this before. 10 bucks says he's got contraband in that backpack. Jetzt wollt ich grad sagen, Alter, der hat grad seinen Rucksack da. Wie geil ist denn das? Die haben Gepäckteile dabei. Geil! Überlebende haben Gepäck dabei, in dem sich Schmuggelware befinden könnte. You are in a quarantine zone. Halt dei Maul, du alte Scheißausschnallen. Suche auf dem Tisch nach verbotenen Gegenständen. Persönliche Gegenstände und Nahrung sind erlaubt, Waffen sind nicht gestattet. Für das Konfiszieren von Schmuggelware erhältst du Boni! Ja, Zombie-Teile stellen biologisches Gefahrgut dar. Jeder, der sie bei sich trägt, ist als infiziert zu behandeln. Okay. The Jason buys. Jason buys what? Hä? Was ist da los im Hirn? Haben wir immer noch einen guten Puls? Okay, so. Zwoa. Das schaut gut aus, das schaut gut aus. Knierscheiben hat er auch dabei. Jawohl. Dann schauen wir uns das an. Ah, was ist das? Ah, das war ich. So, schaut gut aus, schaut gut. Ein kleiner Fleck an der Knierscheibe, das ist nicht allzu tragisch. Hast hinten was, du hast dieselben Muttermale wie der Vorgänger, das ist interessant. Kann man drüber hinwegsehen, ja, so schaut er gut aus. So, aber was müssen wir da öffnen? You wouldn't believe the things people try to sneak into their new life. Take this guy, for example. A real weirdo, but harmless. Sometimes, though, you find a whole arsenal. Can't let that into the camp. That'd spell disaster. Ja, also, okay, wir haben mitten in der Zombie-Apokalypse. Ja, okay, krass, ja. Okay, da vorne ist so ein Checkpoint, da wird kontrolliert. Okay, du hast den Raketenwerfer mal in den Rucksack rein, vielleicht schauen sie noch nicht an. Ja, das 2 Meter lange Schwert, das tust du auch mal da rein. Und damit's vielleicht nicht so auffällt, legst du einfach einen Fisch drauf. Was? Was ist das? Ja, so, er hat zwei Schwerter dabei, ja, freilich. Konfiszieren. How did that gun get in there? Aha, oh, Scheiße, der Raketenwerfer, der ist da reingefallen. Huhu. Was das? That's not mine. Really, I promise. Ja, ja, freilich ist auch reingefallen. Direkt nach ihm ist der Raketenwerfer reingefallen, dann zuerst das Schwert, dann der Raketenwerfer und dann noch mehr ein Schwert. Das ist was zum Essen. Und eine Wurst hat er auch dabei. Was liest dann? Japanese Cookbook for Beginners. Ja gut, das macht sogar einigermaßen Sinn, wenn das da ein Salmon ist. Ist das ein Salmon? I don't know. Kann ich da auf den Tisch aufspringen und mal genauer schauen, was der da so hat? Create the best product. Don't afraid to start. Was? Was? Don't afraid to start. Okay. Ja, das muss jeder selber wissen. So, Messer weg, du Trottel. For emotional support. Was für Emotional Support fürs Messer? Bin mir nicht ganz sicher. Ich kann da einen Emotional Support, kann ich da schon zeigen. Haben wir mit ihm von vorne eigentlich schon angeschaut? Weiß nicht, aber sonst hat er gar nichts, gell? Keine Augen, kein Zucken, kein gar nichts. Und was tue ich jetzt damit? Öffnen, schließen. Jetzt mach ich das wieder zu und kann ihn reinlassen. Seh ich das richtig? Ich darf den jetzt mal reinlassen. You are in a quarantine zone. Ohne Flammenwerfer. Stay calm and wait for your turn. You sure it's safe? Your outer clothing, hats, glasses, and gloves. Die Muse und die Frage, are you sure it's safe, hat mir jetzt nicht gefallen. Das Emotional Support Messer braucht übrigens eine Notification bei der Steffi. Und don't afraid to start auch. Halt das mit dem Rucksack, gehört eingetragen. Was? Wo, wie? Schwarze Brett. Schwarze Brett. Ja, der hat nicht so geheißen, das hab ich nachgeschaut, das weiß ich. Aber das mit dem Rucksack gehört eingetragen. Na gut, da müssen wir warten, da müssen wir nochmal schnell schauen. Dann hab ich nicht fertig gelesen, ich Trottel. So, was haben wir da? Hello? Eine Hacke oder Macheten oder was ist denn das? Mörsergranaten! Das ist zufällig die aus dem Anus des Schweizers! Von dem, was ist das? Ich weiß gar nicht, was das ist. Schaut aus wie Granaten. Tu's weg. I've lost everything. And now this? Ja, da, schau hin. Und jetzt sag ich dir Arschloch. Halt dei Fotzen, solange ich da durchschau. Hacke weg! You need to let me keep that. Machete weg! Was ist denn das? Kartoffel? Was ist das? Oder Kartoffel dabei? Stift. Sag, gute Frau, solange du nicht, du hast dieselbe Frisur wie der John Wick. Ich kann dir den Stift nicht mitnehmen lassen. You're robbing me. Das is mer 100 Dollar wert, das Risiko geh ich net ei. Un mit der Autobatterie werscht schon kaaner schlagen. So. Oh Gottes, um Gottes Willen. Gute Frau, wie schaut Ihr Hirn aus? Ah! Is das net a Zombie-Teil? Also, was soll denn das für a menschliches Organ sei da? Das is halt einfach a Kartoffel, wennst mich fragst. Don't be afraid. Herr Hauptmann Crash Moonfire, du hast es sogar noch richtig geschrieben. Es is ja draufgestanden mit E. Und ohne B. Don't afraid to start. Das tut mer net weg, das Ding. Das darf ich jetzt net liegen lassen. Jetzt schau. Ah! Das is a Bluterguss. Bluterguss und leicht erhöhtes Fieber und Kratzer. Kruzifix, die is beinand wie a Sticki Viech. Bluterguss, Kratzer. Was war da? 150, gut. Nein, jetzt druck auf C und net auf Tab, du Trottel. Leicht erhöht, also bis jetzt hammer noch nix, was sie ausschließt, aber das wer'n mer jetzt wahrscheinlich gleich finden irgendwann einmal. Ja, hat die keiner in die Schenkel gebissen? Nö. Was hammer da? Zuck einmal. Weißt du zufällig Solomon? Na, Naomi. Ja, das san lauter mittlere Sachen. Du musst ab in die Quarantäne, gute Frau. Ab! Schluckauf hat's auch noch. So, nächste. Come on in! Überlebender in. Schubst mich net, das is halt, warte, was wir schon lange nicht mehr da haben. Schau mal, ob's am Kopf zuckt. Nein, das mag ich net. Nein, nein, das mag ich net. Da, hier hammer wieder was zum Konfiszieren. Was is denn hier? Ein Kaffee. Was is denn das? Was is das? Compliments of Russell Crater, MFG Co., Minneapolis, Minn., was auch immer das is. Und das is Medium Roast Coffee. Ah, dreiviertel Kilo. Also, gute Frau, hast du schon mal geschaut, dass dir der linke Fuß wegfault? Was is denn da los eigentlich? Was is denn? Grad, dass net Live, Laugh, Love draufsteht. Und da hast du gedacht, das hast du doch moa lassen, wie's besoffen warst. Sag! Das hast du moa lassen, wie's bummvoll warst! Ich möcht gern Fragen stellen können, das wär so geil. Wenn a KI dahinter is und dann kannst du das fragen, was, bitte erklär mir den Sinn von deinem Tattoo, ich möcht's unbedingt hören. So, fangen wir mit einem nach dem anderen an. Wie schaut denn da aus? Das Grün, das schaut gut aus. So, dann kriegst du jetzt mal den Hammer. So, das schaut auch gut aus. Muss ich das eigentlich dann an mehrere Seiten probieren? Oder erst einmal Kniescheiben zusammendroschen? Feel good oder feet good? Ja, ich bin mir nicht ganz sicher. Schaut schon ein bisschen aus wie feet good, gell? Ich hab's mir auch kurz gedacht, aber gut. So, bist irgendwo bissen worden? Schöner BH, wunderschön. So, farblich nicht sehr abgestimmt auf die Unterhosen, aber das is ja wurscht. So, da schaut's auch gut aus. Was haben wir da? Ich bin einmal noch gespannt, wann wir da endlich einmal jemanden finden, der unterm Gewand irgendwas hat. So, wir haben da komische blaue Flecken und das da unten ist aber keine Nekrose, das sind einfach bloß blaue Flecken. Das sind einfach bloß blaue Flecken, gute Frau. Das sag dir ich. Hier, Bluterguss, das ist aber ein kleiner. Das ist ein guter, das ist ein guter, das ist ein guter. Mehrer hat's nicht. Mehrer feiert dir nicht. So, öffnen, schließen. Und du kommst in Grün, hätt ich gesagt. Ja, guter Fuß, das ist ein guter Fuß. Das ist okay. Die wird schon nicht gleich ausflippen. I'll be okay, right? You're gonna be okay. Ja, hier, ausgezeichnete Inspektion. Bitte, was wollen Sie mehr? So, Solomon! Hey, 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 langsam. Kann mir noch nicht glauben, wenn du nicht einfach stehen bleibst. Ja, also ich. Give me a second. This is all too much. Ja. Weiß man mit so einer Unterhose, nein. Sag ich freiweg, wie's is. Ich sag freiweg, wie's is, in der Zombie-Apokalypse mit der Unterhosen hast verloren. So, aber was ist denn das? Okay. This is definitely necrosis. This, ladies and gentlemen, is necrosis. Mehr geht nicht. So, was haben wir? Gelbe Augen, bissen. Gelbe Augen, bissen, Nekrose. You are in a quarantine zone. Gut, so, hier, jetzt muss ich ins Hirn aufleuchten. Remove your outer clothing. Okay, das schaut gut aus. Was tut er da? Okay, das funktioniert auch. Ich weiß nicht, ob man da alle Arme probieren muss, aber ich glaube nicht. Ja, das wird's halt dann gewesen sein. Gute Besserung. Eaner Praxisplatz is da hinten. Oh, das müssen wir noch durchschauen. Was haben wir da? So, was muss ich jetzt? Munition, da die als Waffe einstufen, das sag ich dir, was ist, weg damit. Please, it's all I have left. Ah ja, all I have left. Ja, in ungefähr 15 Sekunden is da wurscht. Glaub mir's. I've lost everything. So, was muss ich jetzt tun mit den beschlagnahmten Dingen und dem Rucksack? Keine Hinter, das ist ja der Daniel, das hab ich noch gar nicht nachgeschaut, das ist der Daniel. Der Daniel Anderson. Ja, du gehörst angezündt. Vergiss den Rucksack nicht. Muss ich da jetzt noch irgendwas damit tun? Ich hab jetzt diese zwei Sachen außerkonfisziert und fertig. Bei Symptome ganz unten. Bei Symptome ganz unten. Ah. Ich muss sogar markieren, wenn er überhaupt ein Gepäck dabei hat. Ja, okay. Ja, okay, das haben wir übersehen. Aber dafür wissen wir's jetzt halt. Und du kannst dich gleich mal da hinten ins Eck schleichen. Und was kriegen wir? War das jetzt richtig oder nicht? It's not a death sentence. Ausgezeichnet! Right? Move it. Ausgezeichnet! Move it! I like to move it, move it. Zusammensprossen. Are we done? Can I just go? Du stehst seit einer Sekunde da, halt dei Maul, sonst gibt's eine auf den Tetz. Und ein Achievement haben wir auch noch gekriegt. Sehr schön. Wie geil das ist, Alter. Nochmal! Es ist so geistig behindert, ich flippe. Warum? Warum hat's bis 2026 oder wann is en Contraband Police kemma? Keine Ahnung. Erstens, es gibt ein Achievement, wenn ich jemanden einen Hammer ins Gesicht hau. 10 von 10. Und warum hat's bis vor ein paar Jahr braucht, dass man so eine Art Spiel entwickelt? Ja, weil vorher keiner draufkommt, dass sowas wirklich Spaß machen kann. Also, so. Mister Solomon! Mir wurde vom Chat gesagt, du bist der Mister Solomon. Das heißt, über die Quarantänezone kommst du sowieso nicht hinaus. Da kannst du so gesund sein, wie du möchtest, aber jetzt diagnostizieren wir dir erst einmal Sommersprossen. Phase 1 und 3 Pfund Letten am Hirn. Nein, halt, stopp, das war ich. Wir haben zwei neue Augenbrauen gemacht, schau da noch. Nein, das kommt davon, wenn's blöd daherschmatzt an der Grenz, du Trottel. Genau, so gehört's gemacht. So, aber schau, was haben wir da? Pflicht, es ist eigentlich wirklich Pflicht, ja. Ich muss es ausprobieren. Prepare your belongings for inspection. Zuerst hab ich kurz gemeint. Ich hab zuerst kurz gemeint, ich kann nicht zuhauen, aber ich kann doch. Also, gute Lust hab ich, dass ich jetzt 2 Stunden stream und so mach. Wie oft kann man das machen, bis er nicht mehr aufsteht? Wie oft vertragen Sie den Reflexhammer in Ihren Genitalien? Klonk. Bis du nimmer aufstehst. Wart, währenddessen, bis du wieder aufstehst, mach ich Folgendes. Oh. Schnurr, schnurr, Motherfucker. So, das haben wir schon gehabt, da fehlt sich nix, da, was tut denn hier? So, jetzt mal schauen, so, Reflex passt, Entschuldigung. Ja, ich hab zwei, drei Mal daneben gehauen, das tut mir leid, das ist ein Versehen gewesen. Das passiert, ich bin halt schon den ganzen Tag auf die Füße, jetzt. Wieso glaub ich, dass er sich nicht vor Schmerzen am Boden gerollt hat, wenn ich diese Unterhosen seh? Ja, ihr wollt es hinten auch sehen. Ich will's hinten sehen, ihr wollt es hinten sehen, alle wollen's hinten sehen. Was ist denn mit dir? Hier, Solomon behauptet, drei Infektionen überlebt zu haben. Das ist der Schlüssel, Alter. Zombie-Apokalypse, haust du in deinen Tanga rein und los geht's. Fressen die nicht einmal die. Also sag mal. Solomon, sag einmal! Solomon, was das? Und die Schuh dazu, da klang ich schon wieder komplett. So, fehlt jetzt dem irgendwas oder net? Halt doch dei Maul mit deim Scheiß, du Trottel! Ah, ich mach mich über en Tanga-Träger lustig und hab en kleinen Hodern am Kopf. Herzlichen Glückwunsch mir, alles richtig gemacht im Leben. So, is jetzt mit dem eigentlich irgendwas net, gell? Eigentlich is er gesund, ja, bloß Sommersprossen und kein Gepäck dabei, aber du kommst trotzdem in Quarantänezone. Los, Abflug mit dir. Don't get used to the praise. Auch Viren haben ihren Stolz. Ich kann lesen? Ich hab ein Achievement gekriegt, ich kann lesen! Schließe eine Aufgabe vom schwarzen Brett ab. Ja, easy going, Alter. So, nächster, einer, trödeln jetzt da. Remove your outer clothing. Ich bin aber kurz verwirrt, wenn die da einfach vorbeilaufen. Da, Kruzifix, ne? Don't bother checking. There's nothing valuable left. Aha, don't bother checking. Das werden wir gleich so. Oh, da is wirklich nimmer viel left, ne? Sunny Crunch! Stell dir vor, du, Kinder, packelt's euer Zeig und nehmt's das Wichtigste mit. Sunny Crunch und e Kartoffel. Gut, ja, was soll ich sagen? Ja, was is, ach, geh. So, wie schauen wir aus? Kruzifix, dei fette Scheißen passt net in mei Scannerbeutel. Was is mit, was da, was das? Is das Letten? Is das Letten? Ah, du hast genau an derselben Stelle wie das andere Rindviech, hast du gedacht, oh, dei Freundin is schon da. Was haben wir da unten? Ah, das Herzerl, aber da hast du noch gedacht, e gute Idee wär noch e Schlang dazu. Noch e Schlang dazu und ja, ich hab a Third Eye auf meiner Kniescheibe. Ja, herzlichen Glückwunsch. Haben fette Kniescheiben. Ja. So, was haben wir da? Is da, fehlt dir irgendwas? Ja, Sommersprossel haben wir noch. Ein bissel, ein wenig kasig haben wir beieinander. Bin mir net sicher, die is eigentlich auch dunkelhäutig so, aber der ein wenig kasig im Gesicht, aber das wird net gelangen, mein ich. Die is ja dann, da waren wir schon überall, gell? Haben wir das schon? Ja. So, was sagt denn das? Machen wir erstmal das. Sommersprossen. Und gelbe Augen hat's auch wieder. Was laber ich? Aber das is ja net schlimm. Aber ja, ein bissel rot haben sie schon. Ein bissel rot haben sie schon. Die arme Sau, Alter. Die is da hergekommen mit Cornflakes und einer Kartoffel. Was? Schauen wir mal. 38. 38 Temperatur. So nicht, meine Dame. Is zwar immer noch net schlimm, aber Platz in der Quarantäne hast du schon mal. Gepäck. Da haben wir. Sie hat Gepäck. Und Quarantäne ist voll. Was war das am rechten Handgelenk? Ja, das Letten. Und den Fleck hab ich gemacht. Was ich mich frag, was tut denn sie eigentlich, wenn? Na schön, denen ist's wurscht. So, ab jetzt hat ja jeder einen Freifahrtschein, seinem weiblichen Gegenüber nimmer mit der Faust zu hauen, sondern einfach, is eh wurscht. Da, hier, bonk, bonk. Oh. Brother! Bau Quarantäne aus, das glaub ich macht tatsächlich Sinn, ja. Basis. Da haben wir hier einen Haufen Geld. Oh, Sunny, oh, das hab ich auch noch nicht gecheckt. Heute benötigte Sunny-Kästen. Wie is das gegangen? Aufstocken, was kostet denn da einer? 80, kaufen wir mal drei. Is wurscht. Vorräte schauen auch gut aus. Das is eigentlich das Erste, was man da. Einer is krank. Gesund sechs, Überlebende im Block sieben. Zelte, Betten 12. Naja, gut. Was müssen wir ausbauen? Zelte. Nö. Quarantänezone. Ausbauten. Was kostet das? Ein Tausender. Ja, freilich bauen wir die aus. Was kostet die dritte Stufe? Erforderlich Zonenstufe 3. Ah, das werden wir erforschen müssen, gell? Da werden wir da reinforschen müssen, nehme ich an. Was kostet das? 300, wir haben 175. Ja, es wird noch 2 Tage dauern. Das wird noch zwei Spieltage dauern, bis wir das da können, aber is ja wurscht. Ich hab jetzt Quarantäne ausgebaut, ein Platz mehr. Hab ich alles notiert bei ihr? Ich denke schon. Abflug. Abflug! Du und dei zugeschissener Kreidel, das is ja Wahnsinn. Come on. So, wie schauen wir aus? Was haben wir dabei? Oh, du bist kasig. Du bist kasig, das seh ich von da. Den kannst du gleich mal aufmachen. Was haben wir da? Eine Hacke. Hello, Zitrone, was ist das da? Handtücher. Scheißpapier, das ist das erste realistische Bild, das ich da seh. Eine Hacke tät ich wahrscheinlich auch mitnehmen. Konfiszieren. Just like high school. Was? Just like high school? Was hat das gesagt? Just like high school? Scheiße, ich darf in die Highschool keine Hacke mitnehmen! Ich bin raus, okay, tschüss! Du hast Gepäck anbämseln? Wie anbämseln? Was meinst du mit anbämseln? So anbämseln? Oder was? Wie meinst du anbämseln? Labor kriegt er, glaub ich, erst ab Tag 8. Ja, das ist noch nicht gebaut. Das haben wir letztes Mal schon gesehen. Machen wir den. Okay, Reflexe gut. Reflex gut. Was haben wir da? Oh! 180 plus, das schaut nicht gut aus, das schaut nicht gut aus, Frau. So, 180 plus, du bist eigentlich eh schon hinüber, aber da müssen wir noch ein wenig schauen. Kasig bist du auch wieder flack. Und ein Gepäck hast dabei gehabt und eine Waffe. Nein, nein, du bist ja sowieso raus. Egal, wie wir da jetzt weitermachen, aber ich. Brother. Brother. Gute Frau, haben Sie vielleicht bemerkt, bevor Sie da an der Grenze gekommen sind, dass Ihnen ein rechter Fuß abfault? Ich bin mir nicht sicher. Hier, Dingsbums, hier, Nekro. Nekro, Nekro, bist schon fort da. Aber da schauen wir uns noch genau, jetzt passen wir Obacht, wo bist du gebissen worden? Hm? Wo sind Sie gebissen worden? Weiß man nicht, deine Flipflops. Ja, Kruzifix. Der ganze Bugel ist zerkratzt, das kann jetzt so oder so hergegangen sein, das muss sich jeder selber ausdenken. Was haben wir am Arsch? Haben wir am Arsch noch irgendwas? Nein, haben wir nicht. Ja, gute Frau, du bist fertig mit der Welt. Das mein ich was. Das mein ich was. Tschüss dann. Abflug. Thanks for at least letting me live. Stay calm and wait for your turn. Manchmal hätt ich gern meine Meme-Buttons wieder. Wo der Chris Hemsworth so schaut. Weißt, ihr wisst, wie ich mein. Next survivor. Next survivor, du. Das ist so geil. Warum? Warum denn? Warum denn? Don't bother checking. There's nothing valuable left. Oh, du bist voll im Arsch, Frau! Mach auf, was hast du dabei? Alle haben so eine Kartoffel dabei. Boah, geil. Könnt ihr euch einmal umdrehen, das konfiszier ich, das ist mir ein Hunderter wert, das muss ich selber lesen. I've lost everything. So, was haben wir da? Wir haben Kratzer. Na, hast einen Platz mehr. Hau der mal auf den Zeher. Das ist ein guter Punkt gewesen. Pass auf. Ja, das funktioniert aber. So, den wir noch mit leichten. Wir haben einen Kratzer, gell? Haben das auch Kratzer? Ja, wir haben sogar ziemlich viel Kratzer. Gute Frau, du bist völlig im Eimer. Du bist völlig im Eimer. Das haben wir, dann hat die jemand ins Hirn gebissen. Dann haben wir noch gehabt, was haben wir noch gehabt? Kratzer, rote Augen und ein Biss. Wo ist denn, warte, ein Kratzer? Da ein Kratzer. Das funktioniert. Das haben wir schon gehabt, das brauchen wir noch. Was ist da oben drin los? Ah ja. Puls aus der Hölle. Temperatur ebenfalls aus der Hölle. Herzlichen Glückwunsch! Freifahrtschein kassiert. Dabei gehabt hast nix Gescheites. Oh, da muss man schon viele Sachen noch klicken jetzt mal, gell? Schau, es ist schlecht. Scheiß Loch jetzt! Gepäck. Ja, hopp schon, hopp doch her, hopp doch her jetzt. Chill's, chill's. Da brauchen wir doch nicht gleich, da brauchen wir doch nicht gleich hier Caps Lock und so. Das war's, oder? Hier, Infizierter liquidiert. Ich find ja lustig, dass die das da 2 Meter weiter nicht hören, wenn da hinten die Leute nach links geschickt werden, dann schäbert's ein, zwei Mal und dann hören sie nie wieder was davon. Jetzt hol ich den Solomon aus der Quarantäne, der ist sauber. Oh, da hat jemand Kampagne schon gespielt, oder was? Identification verified. Quarantine status stable. Ist das Quarantäne aussortieren? No incidents reported. Die haben wir ja heute erst da reingeschickt. Können Sie, das ist jetzt eine Gameplay-Frage, bevor wir mir da ewig Zeit verschwenden. Ich hab die an dem heutigen Tag erst da reingeschickt. Bringt's das, wenn ich alle durch hab, am gleichen Tag nochmal zum Kontrollieren? Das mit dem Anklicken sind wir aus einem anderen Spiel gewohnt. Ich weiß jetzt grad nicht, was du meinst. Weil so viele Leute schreiben hier, Quarantäne aussortieren, nein, nein, nein. Einer schreibt ja. Ich darf jetzt also mal sagen, nein. Weil das Spiel einen Trigger braucht, um die Sachen entweder schlimmer werden zu lassen oder besser werden zu lassen. Und das ist wahrscheinlich, wenn ich schlafen gehe. Na, immer erst nächsten Tag, dachte ich mir. Danuvius, merci dir! Jedes Mal, wenn du Aufgaben abgeschlossen hast und du zum Beispiel einen in Quarantäne schicken hast müssen, Solomon, der aber neben der Aufgabe gesund ist, kannst du ihn direkt wieder außer. Ach so, also wenn mich das schwarze Brett dazu bringt, dass ich den do einischicke muss, obwohl ihm nix fäit, kann ich ihn am gleichen Tag noch außerlassen und ins Gräne schicke. Hab ich das so richtig verstanden? Herr van Hinden! An amerikanischen Schulen stellen sie jetzt auch aufs metrische System um. Die arbeiten da jetzt auch schon mit 9 Millimeter. Das dären se aber schon a ganze Zeit lang, hab ich gehört. Ja gut, dann könne mer ihn eigentlich ja zu die Guten schicke, oder? Der hat ja nur Sommersprossen, der hat ja sonst nix gehabt. Der hat ja sonst nix gehabt! Annex war die Klickerei, ich war mir nicht ganz sicher, Herr Staudi. Ich war mir nicht hundertprozentig, wennst mir du jetzt noch lang am Fuckfinger zeigst, dann komm ich rein und dann gibt's diesen hier. Ist das klar? Hä? Was jetzt? Ich hab's nicht ganz verstanden, da was? Ist das ein Angebot? I'm not sick. Verdammt! Halt doch dei Maul jetzt. Das kostet die Medipacks. Totally worth it! So, Abflug. Haben wir sonst noch was zum tun? Ich glaub nicht. Rein ins Bett jetzt da. Schläge auf den Hinterkopf erhöhen. Erhöhen. External infected rushing the perimeter. Oh shit. Prevent breach. Oh shit, jetzt wird geschossen, glaub ich, oder? External infected rushing the perimeter. Oh no, jetzt ist Drohnenschießen. Prevent breach. Das war's total wert. Das Medipack geht auf mich, oder? Oh. Okay, da müssen wir jetzt mal. Die können. Ich weiß nicht mehr genau, wo die spawnen können. Und da kommen wahrscheinlich sehr viel mehr als. Ja, super. Was ist das für eine Behinderung mit den Fassel, wenn's da alle zerreißt? Muss jetzt nachladen. Ah! Konzentration, nicht einer kommt da durch. Es gibt viele Grenzen, aber das hier ist meine. Oh, da wollte ich nicht drauf schießen, das war ein Versehen. Das war. Oh, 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 oh. Haben wir nicht auch irgendwie eine zweite Munition oder so ein Scheiß? Hat's da nicht geheißen, haben wir? Vor allem, jetzt kommen dann die Fetten. Die Fetten, das liegt zu nicht! Mausrad. Oh! Oh! Ja, gut. Okay, das ist ein bissel eine andere Waffe. Wo? Ach, da ist er! Okay, wir haben ihn gesehen. Was mit dir? Was, wieso kann ich nicht schießen? Schieß halt. Der eine Huren hat was von der AC 103, das war's aber nicht. Wir haben ja da drei verschiedene Waffen. Das eine schießt einmal fett, das andere ist so ein Bonk, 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 Bonk. Das fühlt sich wirklich ein bissel an wie der AC 130 aus Call of Duty. Und das andere ist halt brrr. Ja, es ist keiner durchgegangen. Muss, glaub ich, den einen Fettsack hab ich nicht gesehen. Da sag ich sowieso, der ist ja schon in der Mauer drin gespawnt. Verzeih mir du keinen Schmarrn. Wartung, Käufe, Abzüge. Ja, die 200 Dollar, die gingen auf mich. Das hat 10K, Alter! Schau hier, Tode im Block. Mein Block, mein Block, mein Block. Nicht Zombie-Sepp sein Block. The soldiers say some jackass wrote dirty poems on the camp walls. Find out who they're talking about and track down the artist. Knows it all, starts every fight. Rufe den nächsten Überlebenden auf, ja. Finde mit Hilfe der Taschenlampe alle Gedichte. Wieso muss ich denn jetzt Gedichte suchen? Was zum... Was wollen Sie? Was zur Hölle wollen Sie? Wo gehn dann die Gedichte überall hie? Ich spring da über den Zaun um. Ja, so gut ist unser Lager. Was möchtest du eigentlich? Finde alle Gedichte. Das ist wie, frag deine Mama. Das ist wirklich kein Joke, nicht da, hier. Frag deine Mama. Finde alle Gedichte. Auf dem Boden leuchten Fußtapper. Ach so, meinst? An der Fußtapper. Da, Study. Ich habe... Sechs Graffitis muss ich da finden. An da Fußtapper, da han aber keine Fußtapper. Ich sehe keine Fußtapper. Ich sehe Fußtapper. Fußtapper wo? Fußtapper wo? Ja, die muss ma finden. Da, wir haben sowieso noch nicht durchs Gelände gestapft. Das findt ma schon. Das findt ma schon, da schon, okay? Das ist mein gutes Recht. Er schreit. Aha, aha, ja, genau. Haben wir da hinten noch irgendwas? Das schaut eigentlich alles ganz acceptable aus, aber woher der Invisible hat dann? Haha, Toni. Toni, haben wir den ersten. Allerdings bist du keiner von irgendwelchen verirrten Personen. Habt ihr halt eigentlich schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Hä? Frag für einen Freund. So. Das war übrigens die indirekte Aufforderung dazu, das zu tun. Dankeschön. Tschüss. So, mal da hinten fuhrwerkern. Was haben wir hier? Das hat geheißen Fußtapper am Boden, ne? Sieht man, da hinten ist einer, ich garantier's dir. Nein, ist er nicht. Können die da auch da herin sein? Und das sind sehr wenig Fußtapper, muss ich ganz ehrlich sagen. Haben wir da irgendwas? Wie weit kann man da überhaupt umeinander laufen? Das haben wir letztes Mal gar nicht da. Was hier los? Was lest denn du da? Darf ich mitlesen? Ja, sie lernt, wie man die Uhr liest. Herzlichen Glückwunsch. Street übersehen. Wie Street übersehen? Ich seh da aber auch nicht wirklich Fußtapper. Kann man da nicht noch weiter durchgehen? Zeiter? Nein, kann man nicht. Warum nicht? Da eins Raum zuvor war Street an der Wand. Was? Das ist die Frage, was für ein Raum das ihr meint, aber wahrscheinlich die zwei Zelter da hinten. Street an der Wand gestanden. Wo ist denn Street an der Wand gestanden? Bevor du Treppen hochgelaufen bist. Das war noch. Das war ja da hinten noch. Schauen wir halt nochmal. Gemacht wird alles! Da in irgendeinem Raum, bevor ich Treppen auf, ich glaub, ich war doch da nicht in irgendeinem Raum bei dem Bereich, wo du vorher warst. Ja, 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 ja. Da ist irgendwas mit Street, sagt's. Ah. Jetzt. Aber das gilt nicht. Schaut auch vom Style ein wenig anders aus. Vielleicht hab ich's deswegen komplett wegignoriert. Da hinten waren wir nicht, glaub ich. Was ist denn da draußen eigentlich los? Mag ich's wissen? Ich weiß nicht. Ja, gut. Da hinten da jetzt ins Labor geh. Ist es eine Quest, die ich an dem heutigen Tag fertig machen muss, oder läuft die so lang, bis ich alle gefunden hab? Kann ich da überhaupt reingehen? Kann ich, oh! Da sind seine Spraydosen auf alle Fälle. Hilft mir das irgendwas? Ich muss ja bloß seine Sachen finden, oder? Also seine hinge... Kennt jemand die Anspielung? Ich hoff's. Die ist sehr obvious, aber sie ist sehr gut versteckt. Das ist dasselbe, was der Rick Grimes in The Walking Dead sagt, wenn er im Krankenhaus in Folge 1 aufwacht. Wen's interessiert. Ja, was soll man jetzt sagen? Der 3 Pfund Letten am Boden. Wo ist dein Graffiti, du Spacken? Das ist das Einzige, was ich tun muss. Da hinten ist. Don't dead, open inside. Es war klar, dass der kommt. Don't dead, open inside. Oh. War damals mei Lieblingsposter in meinem Zimmer. Na, The Walking Dead hab ich schon aa gscheit gfeiert, zumindest bis Negan. Und da is e Ratz! Leicht so! So, hammer sonst immer. Ich hab erst drei von sechs gfunden. Wo san denn die alle? Und da wahrscheinlich aa. You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Hauptsach, sie hat den ganzen Tag Fotzen auf, das is das Wichtigste. Glasses and gloves. Prepare your belongings for inspection. Musst Essen kaufen. Das machen wir, bevor der Arbeitstag beginnt. Noch hammer auf der Suche nach. Nehmen. Fahren. Lass ma das da stehen und schau, was passiert. So. Han das alle, die mer umbrocht ham? Okay. Look at me, I am speed. So, aber irgendwie hab ich das Gefühl, dass mer nimmer so viel Platz ham, wo ich noch umeinander schauen kann, du. Das geht noch net auf. Was hammer da? Überlebende haben gesucht. Mann mit blauem Auge. Überlebende haben berichtet, dass jemand, machen wir mit die Dings, ja, anders mal weiter, is ja wurscht mit den Graffiti-Dinger. Überlebende haben berichtet, dass jemand absichtlich Zombies in ihren letzten Unterschlupf gelassen hat. Der Schuldige wurde zusammengeschlagen, bevor er floh. Wir glauben, dass er versuchen wird, Zugang zu dieser Basis zu erhalten. Lass das nicht zu. Du hast das Ziel eliminiert. Bonus 1200 Dollar. Nehm ich. Dann gehen wir mal da her. Wieso kann ich denn das einmal nicht da? Hier, den wir mal bauen. Oh, hier, Vorräte. Wir brauchen Vorräte. Heutige benötigte Nahrung. Zelte zwei, Platz für 15 Personen. Das brauchen wir nicht. Aber wir brauchen in der Kantine. Wo is denn die? Die war da. Aufstocken. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Kaufen wir fünf, is ja wurscht. Das passt schon. Ausbauten, was kann das dann? Produziert passiv acht Nahrungseinheiten pro Tag. Baue den Generator aus. Dann ist das wahrscheinlich das Erste, was wir tun müssen. Hä? Aufstocken, Brennstoff im Generator, benötigte Nahrung, Energie, 99999. Das passt eigentlich alles noch für heut. Was kriegen wir da? Ausgewogenes Verhältnis von Leistung und Brennstoffeffizienz, ein echtes Arbeitstier. Gut, da brauchen wir aber Zonenstufe 3. Also wir haben ja schon noch ein bissel davon entfernt. Rufe den nächsten Überlebenden. So, dann gehen wir da her. Oh. Es ist übrigens ganz furchtbar wichtig, dass der gesamte Chat im Chat schreibt. Nicht bloß einer oder fünf, sondern alle. Das ist wichtig. So, in Quarantänezone kann ich. Ah, nein, was ist denn mit den Ratzen da los? Next. Du jetzt den Spacko da einer, ja, für dein, was hast denn du für ein Letten am Hirn? Huh? That's new. That symptom's not in our database. Fresh mutation. Oh, eine ganz neue Mutation. Pandemics never change. So ist recht, Chat. Exciting. Time to add it to the symptom chart. Symptomzelle. Markiere das unbekannte Symptom. Tap the right symptom on the list. Now switch over to the distribution tab. There's a lot we don't understand about the disease. Oh, wir haben das Labor. But scientific research can give us some clues. The poor guy won't make it through the procedure. I'm really sorry. You saw him, right? Even a light breeze would knock him over. This way, maybe his sacrifice will actually help keep others alive somehow. Da brauch ich dann einen Chat. Was ist jetzt da hinten für ein Quest-Symbol? Da brauch ich dann einen Chat, weil ich seh mich schon wieder, was ist das, was ist das, und vergiss, dass man das dann ins Labor schicken kann. Jetzt schauen wir mal da rein, was da los ist. Ich komm mit dem Ha... Um Gottes Willen, was... What? Organentnahme? Was? Extrahiere das grün markierte Organ. Zerstöre die gelb hervorgehobenen Organe, die den Zugang zum gewünschten Organ erschweren. Zerstöre keine rot markierten Organe. What? Hab ich nicht vorgestern erst da zum Arbeiten angefangen? Jetzt hau ich mit einem Hammer irgendwelche Leute und was? Da bin ich jetzt gespannt, wie das gemacht ist. Ausrüstung bereitgestellt! Gewünschtes Organ. Was ist denn das? Der Zipfel. Entnimm das Organ innerhalb der vorgegebenen Zeit, ohne einen Fehler zu machen. Ja, du bist lustig! Weißt überhaupt nicht, wo ich wohn? Laser. Okay, gelb kann weg, hat's geheißen. Gelb is Schmutz. Ja, hab ich, oder? War's das nicht? Und dann? Muss ich einfach warten, bis die Zeit abläuft, oder was? Na, oh, Scheiße. Mit E kann man's in, oh, maybe mistakes were made. E wie Laser! Ich nimm einfach anders. Warte, wie tut das noch weg? Was noch eins da zum Weg? Ja, das Gelbe können wir noch weg da. Das können wir auch noch weg da. Das können wir weg da. Alles Gelbe muss weg. Fehler. Weil, oh, ist das das Ding dann vielleicht? Ich nemm das jetzt einfach. Soll ich das nehmen? Oder soll ich kaputt machen? Ich weiß nicht. WASD kannst. Ach so! Ach du Scheiße! Ach du Scheiße! Wer soll was? Entferne gewünschtes Organ, Alter! Was ist das? Das schaut aus wie ein Kieferknochen! Was soll ich schmecken, wo das Ding ist? Das gesuchte Organ ist grün. Achso. Das gesuchte Organ ist grün. Okay. Depp weg! Wie komm ich zum anderen Topf um? Das versteh ich noch nicht so ganz. Was haben wir? Achso, okay. Also irgendein Anhaltspunkt, wo das Scheiße. Alter, jetzt lengen wir den voll. Was ist denn da? Es ist grün markiert und normalerweise siehst du das gleich. Ja, aber ich seh gar nix. Da, hier. Kniescheiben, entnehmen. Nein, weg. Knochen. Ja, mach nicht. Du hast das Grüne kaputt gemacht. Du hast es eh schon hingemacht. Ja, was soll jetzt da? Dann nimm ich mal so Kniescheiben. Da. Und hinten kippt er einfach um, weil er keine Kniescheiben mehr hat. Es ist ja, was ist denn mit dem Spiel? Was ist denn mit diesem Spiel? Warum muss ich jetzt da Menschen zlegen? Hört auf! Okay. Organanalyse. Platziere das entnommene Organ in einem Probenerzeuger. Platziere die erstellte Probe in ein Analysegerät. Entdecke das neue Symptom. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, was wir da in der Kniescheibe finden, aber Aufgabe abgeschlossen. Weitere Analyse. Labor ist leer. 3 Pfund Letten liegt am Boden umeinander. Die Zukünftigen freuen sich. Ja, wo ist jetzt meine Probe? Die mag ich schon analysieren, hallo? Haben Zombies Kniescheiben? Wir könnten endlich die. Any attempts to leave the zone without authorization will result in immediate consequences. Was, ich glaube, es wurden Fehler gemacht. Meine Damen und Herren, es wurden Fehler gemacht! Hilft nicht. Gehen wir wieder raus. Gehen wir zum Tagesgeschäft über. Was ein dummer Scheißdreck. Ich liebe es. Was? Also ohne Scheiß, ich hab mir ja vieles erwartet. Ich hab gemeint, dass das da vorn vielleicht noch ein bisschen zwei, drei Level komplexer wird, so Stickerl für Stickerl, zwei, drei neue Werkzeuge und so weiter. Und dann war's es schon langsam. Und schon langsam muss ich, was später, was muss ich mit dem Wagel da? Muss ich wahrscheinlich noch die Leute verbrennen. Mizi. Puh, da kann man schon mal ein Mizi streichen, nachdem man beim Knirschen, also, was, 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 Augen auf, Quarantäne lernen. Was, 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 Augen auf, halt, bist vorbeigerannt. Wo? Wo bin ich vorbeigerannt? Wo bin ich vorbeigerannt? Kunstfehler, das wird teuer. Na, warum nimmst denn nicht das, was bei der Maschine liegt? Na, da bist du nicht fertig. Na, jetzt hab ich Bauchweh verloren. Ja, herzlichen Glückwunsch. Da war links neben dir vor der Tür. Was war links neben mir vor der Tür? Muss ich nochmal schauen. Ah, muss ich nochmal schauen. Links vor der Tür. Ja, da. Analysiere, ich kann nichts tun. Was, ich versteh nicht. Es hat doch geheißen, ich muss. Ach so. Hoppala. Ah, warte mal schnell. Warte mal schnell, da. Ist das das Richtige? Upsala, ich hab's fallen lassen. Ah, Entschuldigung, ganzer Laptop, das auch. Ja, die Regierung zahlt schon. So, tu mal. So, Operation. Warum is jetzt da 3 Pfund Letten rausgekommen? Das war bloß a Kniescheib. Was passiert, wenn ich das fallen lass? Oh, nix. Schade. Langweilig. Analysieren! Steck das da rein jetzt! Piep, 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 piep. Keine Symptome gefunden. Scheiße aber auch! Bei der Forschung wurde kein unbekanntes Symptom bei diesem Überlebenden festgestellt. Ja, dafür, der Wille war da. Okay? Ich war bemüht. Hirn raus, Hirn da rein. Batterie raus, Batterie da rein. Passt. Hammer jetzt fertig? Die Kniescheib schaut aus wie a Pringles. Stimmt. Haben Pringles eigentlich Kniescheiben? Überlebender wo? Ja, ich glaub, der hat sich in Luft aufgelöst. Ich weiß nicht, was da passiert is. Ich glaub, eine ordentliche Ladung irgendwas Acid. Move it. Kenn mich mit Leichen auflösen nicht so gut aus. Was hast du am Schelm, du Trottel? I know the rules. I wouldn't be here if I wasn't okay. Yeah, you know shit about rules! So. Warum hat niemand... Wieso hat er einen What the fuck Button, Alter? Was is denn mit dem Spiel, Alter? Ich flipp aus. Hey, Buggles, das Wichtigste is Zombie-Apokalypse. Ja, zwei Ukulelen, ein What the fuck Button und Flüssigseife. Ah, aber ich sag jetzt noch nix Schlimmes, aber was mich grad interessiert, is das dasselbe Model wie in DayZ fürs Wasser? Ist das dasselbe Wasserflasche? Es ist, glaub ich, nicht dasselbe, aber es ist sehr ähnlich. Ich weiß schon, wie sollten denn Wasserflaschen ausschauen? Halt dei Fotzen. Halt dei Fotzen. So, Ende des Gesprächs. Was kann das? Kann das auch was? Ein Mucks, wenn ich noch her, gibt's eine auf den Tetz oder auf dei, was weiß ich, was das da oben sein soll. So, ja gut, machen wir durch. You are in a quarantine zone. Ja, das wissen wir. Stay calm and wait for your turn. Gut, das schaut gut aus. Brauchen wir nicht schauen. Das haben wir schon. Wie schaut's denn drunter aus? Aha, aha, aha. Nippel. Aha, Bauchi, kein Tanga. So gut kann's dir nicht gehen, mein Freund. Was haben wir da so? In den Arsch hat auch keiner eingebissen. Okay, was haben wir da? Nix, eh. Der schaut ja gut aus, schaut der. Aber was wir brauchen, hier einmal Gepäck oder sonst was. Ja, ja, nennen wir es Flüssigseife. Kannst seine Kopfhörer wegnehmen. Kann ich das? Oh, ich kann seine Brillen sogar wegnehmen. Oh. Was bringt mir das? Bringt mir das irgendwas? Bringt mir das irgendwas? Nein. Aber der is ja pumperlgesund. Ja, ja, pumperlgesund. Einer mit dir. Hopp. Die bringen wir sowieso nicht alle unter. Können wir unser Zeltlager größer ausbauen? Ja, perfekte Inspektion. Können wir unsere Zelter weiter ausbauen? Ja, können wir. Aber da, ja, wir brauchen einen Generator erst. Verdammt nochmal. Verdammt nochmal. Und jedes Mal, wenn ich Rechtsklick mach und dann umeinander fahr, dann fährt das Ding umeinander wie ein Gestörter. Aber egal. Ausbauen. Was war das? Zonenstufe 3 und das war da, gell? Was brauchen wir da dafür? 300 und wir haben 220. Das heißt, es fehlen noch 80, das heißt, es fehlen gute 10 von diesen Dudes. Was tu ich mit denen Leuten, wenn wir keinen Platz mehr haben? Ehrenbergdoktor! Mit dem Wagerl transportierst Leichen für einen Zombie-Dienst ins Labor bringen kannst. Ach du Scheiße. Verrat's mir halt sowas nicht! Also, ach du Scheiße, aber verrat's mir halt sowas nicht. Okay, ich glaub, ich kann mir schon zusammenspinnen, was da später irgendwann einmal noch kommt. Ach, ich hab das Gefühl, Alter, das Spiel spielen wir noch Zeit. Was haltet ihr davon? Es wird aber halt auch nicht langweilig. Gutes Konzept, da hat sich jemand was gedacht. So, kann der Knirsch was. Ja. Wenigstens hast du kein Gepäck mehr, das ist schon mal etwas. Ach du Scheiße! Fehlt himmelweit. Hätt nicht so ausgeschaut, aber es fehlt himmelweit. So, Temperatur vollkommen im Arsch. Was haben wir sonst noch so? Wie schaut's da aus? Ah, hoppala, den brauchen wir. Ah, ich hab ja schon einmal gehaut. Entschuldigung, ich wollt bloß nochmal. Was haben wir da? Da hab ich kurz gemeint, du hast einfach bloß eine Schnur an. Ja, soll's geben, jeder wie er's mag. So, was haben wir da? Das schaut eigentlich gar nicht so schlecht aus, aber dein Fieber sagt mir. Ah! Necrotic und Bitten! Okay. Schluss mit dem Schund. Necrotic, Bitten, Alter, du bist dermaßen gefickt. Dass bloß noch schön. Wart, was? Na. Da schaut's gut aus, da schaut's gut aus, da schaut's überall. Aber also man muss schon genau schauen, gell? Weil der Biss, der versteckt sich am Innenarm. Aber du kannst weg. Du kannst weg, hat's geheißen. Schleich dich! Death sentence, right? Schleich dich! Was hat denn der Nächste für einen Hut auf? Stay calm and wait for your turn. Die Anspielung check ich net. Kann mir jemand sagen, was das sein soll? Soll mir den Hut auf? Und sagt Papiere. Kasich is aber zau! Aber ich hab Gott sei Dank. Was ist denn das da in deine Haar drin? Ist das Nekrose in die Haar? Na, scheint das irgendwie schon so. So, schauen wir mal. Bluterguss auf alle Fälle. Bluterguss, wie die Sau. Oh, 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 oh. Das ist aber ein schwerer Bluterguss. Das ist keine Nekrose, meine Damen und Herren. Das ist Letten. Bluterguss, Bluterguss, rot und was das? Na. Okay, da ist einiges los an dem Dude. Da ist einiges los an dem Dude. Einiges. Oh, was haben wir da am Hals? Ah, nix. Okay, eins nach dem anderen. Wir haben, we have roter Bluterguss, grüner Bluterguss. Und sonst einmal noch nix. Was war in die Augen? Schauen auch gut aus, schauen auch gut aus. Ja gut, schauen wir uns mal den Bums an. Was ist da los? Einigermaßen normale Sachen, das ist interessant. Dann gehört ein Gepäck hin. Labor? Na. Und kasig ist er, ja, das stimmt, stimmt, stimmt. Als kasig da rein, das ist wirklich die Paradebeispielfarb für kasig. Jetzt ist noch das da. Ja, toll. Wir bringen den seinen Hut runter. So vielleicht. Na, so ist er nicht runtergegangen. Er ging so leider nicht herunter. Warum Labor? Da ist nichts, was neu ist. Nichts. Die Masken kannst du ihm runter. Ja, ja, aber wie? Ich krieg kein, weißt schon. Wie tut man das? Sonst hab ich da ganz normal Arm. Was ist am Arm? Das ist einfach bloß träg. Das Grüne ist ein Bluterguss, ein grüner, und ansonsten fehlt da nix, hätt ich gesagt. Gelbe Hautpartie am Arm. Ja, das da. Das da ist ja wirklich, also, das ist ja dermaßen das da. Das ist bloß ein Schäbel, das haben wir aber schon die ganze Zeit. Der ist verprügelt worden, schwarzes Brett. Aber er hat kein blaues Auge. Hier. Der Schuldige wurde zusammengeschlagen, bevor er floh. Wir glauben, dass er versuchen wird, bla bla bla. Jemand absichtlich. Der Schuldige wurde zusammengeschlagen, bevor er floh. Wir glauben, dass er versucht. Hä? Wie kommen wir dann auf ein blaues Auge? Wie kommen wir auf das blaue Auge? Hundertprozentig ist vorher irgendwo gestanden oder jemand hat was gesagt, gesucht, Mann mit blauem Auge, ja genau, stimmt. Ohne Werkzeug interagieren? Nein, geht auch nicht. Temperatur, du Held, Temperatur am Arm untersuchen. Ohne gewusst, dass es geht. Aber das ist ja gut, weil in der Überschrift blaues Auge steht. Ich hab's Überschrift nimmer gelesen. Beschämter Ehrenbär-Doktor, sorry, by the way, du brauchst für das einen Zombie in der Quarantäne, nix gibt da einen Hinweis für das. Okay. Alles gut. Oben als Überschrift. Ja, jetzt ist die Frage, wie ernst und genau ist das zu nehmen? Muss ich auf das blaue Auge schauen oder ist er, also er schaut schon sehr zusammengeschlagen aus, so ist das nicht. Ja, bis ganz hinter die Säge. Verdammt. Bis ganz hinter die Säge nicht, ob da jemand ein blaues Auge hat. Warte mal, geht das von da? Nein. Ja, dann müssen wir ihm, was müssen wir mit ihm da? Das müssen wir eliminieren. Pfeilchen hat er keins, Quarantäne leer machen. Machen wir dann schon. Mach ihm nur ein blaues Auge, dann ist safe. Ich schick den, ich tät jetzt halt hergehen, ich tät sagen, ich glaub, ich tät mich nicht so versteifen da auf dieses Mann mit blauem Auge. Wir legen die Berichte, das immer, aber es steht halt so direkt dort. Schick ihn in Quarantäne und wenn er es nicht ist, ab zur Hinrichtung. Lies mal da noch, der Nuvius, das ist das, was ich das letzte Mal mit die Übersetzungsfehler gemeint hab. Da ist überall voll von blaue Flecken, da gibt's auch noch anderes später. Okay. Ich erinnere mich, ich erinnere mich mit dem Englisch-Ding. Mich dät jetzt natürlich interessieren, was da auf Englisch steht hat. Aber ich dät jetzt da net so genau auf das blaue Aug schauen, sondern der is total zammdroschen. Also wir haben noch keinen gehabt, der so viel Blutergüsse über den ganzen Körper gehabt hat und verstreut hat wie er da. Der is ja Vollgas zammdroschen worden. Und der Typ gehört halt einfach eliminiert. Das sagt er, wie es is, da dun mer gar net lang umanand, weg mit dem. Learn it the hard way. War's richtig oder net? Wir werden sehen. Ab! Se miran un poco Ausgezeichnete Inspektion! Easy going. Aber schön, jetzt weiß ich, was du meinst mit dem Hinweis, dann weiß ich, auf was wir in Zukunft ein bisschen aufpassen müssen. Das geht schon. Ja, kann verwirrend stiftend. So tired. So tired. Bis jetzt war jeder, der gekommen ist und gesagt hat, mindestens einmal bissen. Richtig. Okay, Alter, was ist denn mit dir? Du musst, geh weiter. Geh, Kim. Was ist das da? Da bin ich mir jetzt nicht sicher, ob das träg ist. Also das ist hundertprozentig träg an ihrer, aber das da ist so verschwommen. Und minus 1000. Warum denn minus 1000? Das sind Knutschflecken. Aber trotzdem minus 1000. Das ist eine Knabermaus. Minus 1000. Zivi getötet. Ja, dann haben wir Pech gehabt. Dann haben wir Pech gehabt. Ist doch mir wurscht. Schäkel, Schäkel, Motherfucker. Da schau hin, 10.300, was möchten Sie eigentlich? So, fangen wir mal von vorne an. Kümmern wir uns um sie. Sie ist auf alle Fälle bissen worden. Ich bin mir nicht sicher, ob's bissen worden ist, aber ich glaub schon. Ja, die haben sogar in die Füße bissen. Wie du in die Schuhe gekommen bist, das weiß ich nicht, aber das wird schon passen. Und sonst sehen wir da aber nix. Was haben wir da? Wie schaut's am Hirn aus? Da schaut's gut aus. Schaut gut aus. Mit 10 Prozent Schwund muss man rechnen. Ja, da seh ich ja noch Ahnung. Ah, Geschäftsmann. Das schaut auch gut aus. Und das haben wir schon gehabt, das haben wir schon gehabt. Hat sie ihr Gepäck dabei gehabt? Nein. Hat sie sonst noch irgendwas, was wir vergessen könnten? Nö, ab in die Liquidierung. Schau her, und schon haben wir nur noch bei minus 600. Next survivor. Next survivor. Du hast rote Augen, sehe ich von da. Schauen wir uns jetzt mit dem Bums so. Please, I can't go back out there. Ist richtig. Du wirst da nimmer rauskommen da. Das sag ich dir gleich schon. So schwer. It helps me sleep. It helps me sleep. Ja, was denn? Sind das deine Gute-Nacht-Pillen? Ne, du schaust nicht gesund aus. So, hier, rote Augen, ist schon klar mit dir. Wie schauen wir da aus? Es ist im mittleren Bereich und im roten Temperatur. Du bist raus. Du bist raus! Raus! Ja, was soll das? Sturmlakai, merci dir! Abtritt vom Flughafen Lissabon. In einer Stunde geht's zu den Azoren mit meiner Alten. Das heißt, du bist in der nächsten Runde zwar gar nicht da. Schande über dein Haupt, so nicht. Viel Spaß im Urlaub. Lassen Sie sich's gut gehen. Da fliegt der einfach in, du kannst du mir gerne haben. Das sind Informationen, die wollen wir eigentlich nicht haben. Bei uns ist Montag, Mann. Was, du Reflexe? Was? Ja, jetzt deine Rotzerei auf! Na gut, wenigstens das passt. So, wie schauen wir da aus? Aber das super coole Tattoos, bitte erklär mir nicht deren Meinung, die interessiert mich einen Scheißdreck. Lila Unterpömpi. Hilft uns auch nicht weiter. Was haben wir da? Brother. Da bin ich mir jetzt nicht sicher, ob das Nekrose ist. Da bin ich mir nicht sicher, ob das Nekrose ist. Nekrose ist ziemlich grün, braun und der Bluterguss ist auch nicht, ab ins Labor, oder? Bruder, den müssen wir zerlegen. Den müssen wir auseinanderbauen. Baut den Mann auseinander! Rote Augen haben wir gehabt, mein ich. Haben wir rote Augen gehabt? Ich glaube schon. Haben wir gehabt. Sonst hat er nix und wir machen ein unbekanntes Symptom. Und dann gehen wir ins Labor. Bestätige das Labor, der fault schon am Kreuz. Das ist ein Wahnsinn. So, zu dem gehen wir am Schluss rein. Jetzt machen wir den Rest da fertig. Scheiße, der hat blaues Auge gehabt. Please, if you find something, just lie, okay? I can't go back. Okay, Bart Simpson. Alter, wie gay. You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Grüne Haut haben wir, haben wir gelbe Haut, das ist auch wieder was Neues. Hats, glasses and gloves. Oder? Das ist auch wieder was, ich muss ja beide ins Labor stellen, muss ich doch gleich ins Labor. Warte mal, du bleibst einmal kurz stehen, ich muss erst den anderen zerlegen und dann komm ich wieder und dann zerlegen wir die. Bis dann. So, mal schauen, ob der Genierschein hat. Eingang wo? Eingang hier. So, servus, grüß Gott, Sie sind ja in einer Routineuntersuchung, das hammer gleich, dern Sie einmal nicht hinunter. Bin gleich da, das wird gar nicht schlimm, das ist gleich vorbei. So. Schauen wir mal, ob wir's diesmal schneller hinkriegen. Ausrüstung bereitgestellt. Oh, das schaut nach Lungenflügel aus, hä? Das schon mal. Ach, da ist die grüne, okay, bin ich schnell. Brustkorb, weg. Okay. Es ist dermaßen lustig, dass die Leut einfach zusammenfallen wie ein Maisack. Es ist so gut. Wieso kommt mit? Ach, der despawnt einfach. Schade. Schade. Das war lustig, wenn da irgendjemand käme, der hat das außertragen oder so. Das war ganz. Alter! Was ist das für ein Lungenflügel? Ist das eine Lung vom Hulk? Oh. Da, schau mir das an! Was sagst denn du dazu? Bist du besoffen? Der ist so groß wie du! Du kannst einen Rucksack draus machen! Was ist mit dir? Du, jetzt ist den Bums da rein. So. Da kommt einmal der Lettich raus. Lettich. Lettich hier rein. Ja. Analyse. Analyse. Warum atmet das Ding noch? Keine Symptome gefunden? Bei der Forschung wurden keine unbekannten. Dann schauen wir, ob der Bart eins dabei hat. Ich seh übrigens die roten Fußspuren schon, die interessieren mich bloß grad nicht. So, was kannst du? Schaut's da oben aus? Das ist gut. Gepäck haben wir keines. Was ist da los? Okay, keinerlei Reflex. Der Mann spürt nichts. Nichts spürt er. Was haben wir da so? Ah, das war ich. Wie heißt denn? Kevin Smith. Ja, ganz bestimmt heißt der Kevin Smith. So, oh, oh. Was ist das? Schaut nach normalem Bluterguss aus. Sonst ist da nix mehr. So, hier, Bluterguss, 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 diesen hier. Und natürlich ein unbekanntes Symptom. Ab ins Labor. Jetzt legen wir die noch schnell, weil's eh nicht hilft. Das ist der rote auf gelbem Grund. Kannst du mal ein bissl schneller machen, Alter? Das dauert den ganzen Tag da, die umeinander Watschlerei da. Geh zu jetzt! Es gibt so eine, ich weiß es schon. Hier. Bin ich gespannt, ob er sich da wirklich einstellt und so macht. Ja, tatsächlich. Ja, es ist natürlich sehr einfach gemacht. Das ist auch vollkommen in Ordnung, dass da seine Arme durchglitschen und so. Das ist völlig wurscht. Ja, guter Mann. Wir schauen mal aus. Hier, gleich nochmal. Vorstufe zum Minion, ja. Da müssen wir am Tacx noch schneiden. So, wo müssen wir, wo? Also da hinten. Ja, noch. Okay, die roten Sachen darf man nicht kaputt machen, warum auch immer. Entnehmen. Den Dickdarm. Meine Damen und Herren, wir haben hier den Dickdarm. Weiß ich nicht. Da kann ich nicht werfen damit. Macke! Kannst du mal herschauen? Fang! Oh, da hab ich gefahren. Hoppala. Hoppala! Wart, den häng ich da um den Hals um. Oh, den häng ich da um den Hals um, dann fällt sich nix. Ja, oh, doch nicht. Oh, der Macke is hole inside. Kruzifix, der Dickdarm passt da überhaupt nicht rein! Ich sollt da noch mal einen größeren in die Mülltonne da. Ist aber schon witzig. Analyse! Da, hier, die Kurve geht steil nach oben. Ja, Kruzifix, was ist das für ein Blödsinn? Also, das war jetzt offensichtlich, dass der gelb ist, der Mann. Das muss doch ein Symptom. Was ist da wieder los? Holzwurm! Servus, mach weiter so, immer wieder geil, dir zuzuschauen. PS, kennst du schon Entity The Black Day? Nein, kenn ich tatsächlich nicht. Sagt mir gar nichts, hab ich auch, glaub ich, noch nie gehört. Holzwurm! Trotzdem natürlich merci dir. Da erinnert's mich einmal nach dem Gameplay. Ackekind, fick dich. Wann? Wann? Es ist 10, ja, okay. Alles klar. Kurz vor 10. Warum nicht? Zweimal im Kreis gelaufen, irgendjemand mit dem Hammer auf den Schädel aufgehauen, freilich ist fast 10. Gibt kein Gelb überhaupt, gibt nur Grün. Die Farben sind nur scheiße. Hätt ich den jetzt als grüne Haut, dort kennt's mir jetzt spoilern, mein, is ja kein Spoiler net. Hätt ich den jetzt als grüne Haut diagnostizieren müssen? Zählt der als grün? Haben Blinde das Spiel gemacht? Grüne Haut. Kim. Tatsächlich. Ja, gut. Ja, aber gut, is egal, is egal. Hilft ja net. Hilft ja net. Aber jetzt weiß ich, was der Danuvius meint. Ah, du bist grün! Bonk! So, schau mal, was dabei hast, bis du wieder wach bist. Konfiszieren. Was is denn das da? Das is ein Stethoskop, das brauchen wir net, brauchen wir auch net, brauchen wir net. Kippen und Alkohol is okay. Scheiße, der die auch net aushalten. So, du bist auf alle Fälle grün. Grün soll das also sein. Farbenblinde haben das gemacht. Naja, wenn's eine Übersetzung. Allerdings interessiert mich auch, wie man, irgendjemand ist doch da irgendwann mal gesessen und hat das übersetzt. Also wie man sich bei Grün und Gelb, also bei Farben, das, egal in welcher Sprache, ist wahrscheinlich das Erste oder Zweite, was man lernt, vertut. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Hast jetzt du ein Fieber gehabt oder nicht? Du bist doch der Solomon von vorher. Du, was ist denn mit ihm da? Stimmt, wir suchen immer nur jemanden mit einem blauen Auge. Ich sehe keinen mit einem blauen Auge. So, das passt. Hoppala, ja, das können wir auch gleich schauen. Roter Bluterguss. Schon wieder so einer! Bruder, der Schienbein schimmelt! Hashtag schimmelndes Schienbein. Möchte, dass er trendet auf Twitter. Jetzt. Und jeder Einzelne, der fragt, der wird einfach geantwortet mit schimmelndes Schienbein. So, aber es ist definitiv Nekrose da unten. Ist der, ja, nicht unbedingt. Das schaut ja aus, als hätt man anzehnt. Entschuldigung, bist du mit deinem rechten Fuß schon mal in der Quarantänezelle da drin gestanden? Ich bin mir nicht ganz sicher, du. Ist Labor. Ist Labor. Jetzt so, jetzt machen wir mal ganz langsam. Du bist grün, nicht gelb. Du bist nirgendwo bissen worden, deine Temperatur passt. Du hast ein Gepäck dabei. Und hast ein unbekanntes. Wir haben noch keinen Hammer nicht angewendet. Hammer. Ah, Reflexe sind vorhanden. Sehr schön, sehr schön. Aber du kommst ins Labor. Nekrose, die, nee, der schimmelt, weg damit. Meinst du, dass es Nekrose ist? Das schaut aus wie eine Verbrennung. Ich vertrau, wenn das jetzt nicht stimmt. Mach ich so. Am I in trouble? I thought I was safe. Okay. Don't make me wait. Wo ist jetzt der blaue Augendepp? Bist du das? Ew. Are you sure you're the one who's supposed to inspect us? Was war das? Und warum schaust du so? Hä? Ich hab dich nicht ganz verstanden, aber ich bin unschlüssig, was das, ich versteh nicht. Das machen wir mal so. Routineuntersuchung. Ah, wir haben da professionell an der Grenz. Grüßt euch, ich bin der Grenzschutz-Macke. Was ist da los? Ah, guter Reflex, guter Reflex, sehr gut. Da seh ich nix, aber du bist derjenige mit dem blauen Auge, mein Freund. Du bist derjenige mit dem blauen Auge, mein Freund. Ins Labor mit ihm. Aber wieso? Wieso? Wir müssen doch den blauen Typen da noch finden. Und der Einzige, der einen blauen Fleck im Gesicht hat, ist er. Den tun wir weg. Der kriegt jetzt nur einen. Oh, jetzt hat's kurz geruckelt, jetzt hab ich kurz Angst gehabt, dass das Spiel hängen bleibt, dann hätt ich jetzt aber hergeschissen, das sag ich dir schon. Was ist denn jetzt? Hallo? Maus? Hallo? Haben wir jetzt so weit, dass Mausi ist, oder? Was ist denn jetzt? Mein Mauszeiger geht nimmer. Ich kann noch klicken? Hä? Bonk. Tu mal blaue Fleck halt. Da, hier, muss klammer. Da schaust du rückwärts! No, no, no! Doch! How about that? Was passiert denn jetzt eigentlich? Noch mehr net trischt. Kopfgeldjäger! Eliminiere eine Zielperson vom schwarzen Brett. Jetzt war's richtig. Jetzt war's richtig. So. Quarantäne-People müssen wir noch anschauen. Identification verified. Quarantine status Also bitte. Tapp mal aus dem Spiel, wenn das nicht geht, musst nei starten. Nein, es geht mittlerweile, geht's schon wieder. Ihr hängt's ganz schön noch. Das ist immer, je länger der Stream dauert, desto weniger live seid's ihr irgendwie, hab ich das Gefühl. Ihr kriegt's aber keine Werbung mitten unterm Stream, oder? Bitte. Hoffe ich. Der Max schreibt noch, nur ein kleiner Tipp, du kriegst die Forschungspunkte nur bei der Erstuntersuchung. Das heißt, wenn du in der Nachuntersuchung nichts mehr auswählst, sondern gleich liquidierst, ist kein Nachteil punktetechnisch. Das heißt, wenn ich sie jetzt, ich darf jetzt herausfinden, okay, die ist sicher infiziert und ich zünd's an, dann muss ich nicht die Symptome nochmal deselektieren, anders selektieren und dann umbringen, sondern ich krieg's dann so und so. Versteh ich das richtig? Nein, keine Werbung, keine Werbung. Ja, gut. Sehr gut. Sehr gut. Yes, okay. Max, merci dir. So, wie hat sie überhaupt ausgeschaut? Tu mir so hier. Gelbe Augen, Sommersprossen, Gepäck, ein bissel ein Fieber. Das war eigentlich das, was uns die meiste Sorge gemacht hat, gell? Ja, hat sie halt einfach immer noch. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ne. Machen wir mit diesen hier da. Ne. Ne, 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 was ist da los? Das war die Gewampe, da wo der Scanner fast nicht gelangt hätt. Ne. Ist die Frage, ob man sowas dann, also ich kann mir jetzt nicht vorstellen, dass sie auf einmal dann, warum hat's denn, hab ich der mal ins Kreuz eingehauen? Ich weiß nicht mehr. Oh, was ist das? Was ist das? Das ist einfach bloß Letten. Na, dann musst du nochmal weiter in Quarantäne. Da hat sich jetzt halt nix verschlechtert oder verbessert. Weg damit. Zombie, wenn's hast, ins Labor. Wir haben ja schon mal einen Zombie gehabt letzte Woche. Da schreit's mir dann. Da schrei! I feel okay. I promise. Uh, die schaut nicht gesund aus. Die. Ich erinnere mich nicht an die, aber an die Unterhosen. Ist das irgendwie komisch? Das ist schon alles gut. Was hat denn die überhaupt, hoppla, was hat denn die überhaupt gehabt? Einfach nur erhöhter Puls und gelbe Augen sind wurscht. Aber der Puls. Ist der besser geworden, gute Frau? Ah? Ah, der schaut ja gut aus, ne? Ah, sicher! Eine mit dir, Abflug! What if something goes wrong? What if something goes wrong? Dann mach ich so. Bonk. Ja, das wird aber einfach auch nicht lang. Das wird auch nicht langweilig. Lang nicht. Aber sie schaut nicht gut aus. Ist dir ein Bart gewachsen über Nacht oder was? Ach, da kann man nochmal reinschauen dann, oder was? So tired. So tired. Und das haben wir alles schon gehabt. Schnackel hast auch blasse Haut. Oh, das hat sich verschlechtert, hä? Mit das da hier. Ja, ja, ja. Puls. Puls haben wir da schon gehabt, dann Kratzer überall. Haben wir da? Nein, da kann ich nix sehen. Kann mich nimmer hundertprozentig erinnern, aber wir haben ja den Bluterguss haben wir drin, der rote Bluterguss, die Kratzer haben wir drin und den Puls und da hat sich eigentlich nix getan. Sie schaut irgendwie blass aus. Irgendwie schaut's blass aus. Wieso ist da ein Schloss auf die Duttel? so gut nochbenannt. Herr von hinten, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre, merci dir fürs Zuschauen. Sauber kasig is die, Alter. Und das is was, das hab ich entweder vorher übersehen. Oder falsch eingeschätzt, mittlerweile kennen wir's doch besser. Ich schick's nochmal zurück in Quarantäne. Vielleicht haben wir da morgen einen Zombie drin. So, ihr zwei bleibt's da drin. Und dann is eh schon Quarantänetag, oder? Also das machen wir schon noch fertig da. Halt, stopp, das machen wir schon. Also, ich hab mir eigentlich eingebildet, dass wir zweimal Evakuierung machen, aber schaffen wir nicht. Miau, miau. Schlafi, schlafi. Denk an die roten Spuren am Boden. Ja. Is mir wurscht. Is mir wurscht. Oh, der Chat hat aufgepasst. Schau hier. Was haben wir da? 13K, easy going. Tote im Block, mein Block. Zero. Don't play possum, soldier. I know you're up. There's a new symptom. Go see Georgie. He'll brief you. Es gibt ein neues Symptom. Schau her. New directives are now available. Check the bulletin board immediately. Hey, buddy. What do we have here? Didn't sleep, huh? Oh, can't blame you. I've pretty much forgotten what a good night's sleep feels like myself. I keep waking up like I can't catch my breath. Turns out you can spot the infection the same way. Breathing. Listen closely to how a person breathes, and you'll figure out quick if they're sick. Use the stethoscope. Ach so, wir kriegen ein neues Werkzeug. Okay. Wo ist das? Das ist ein Stethoskop. Okay. Stethoskop. Nicht infiziert. Lungen sind frei. Atmung ist gesund. Lungen sind nicht frei. Atmung deutet auf Infektion hin. Ja, wo ist jetzt da der Unterschied? Ach, man sieht da Flecken drin. Oder was? Ja, und wenn das Ding dann so ausschluckt, dann is infiziert anscheinend. Das Virus kann Atemprobleme hervorrufen. Verwende das Stethoskop, um die Atemfunktion eines Überlebenden auf Unregelmäßigkeiten hin zu untersuchen. Eine Welle mit großer Amplitude ist ein typisches Anzeichen für eine Infektion. Werden keine Hinweise auf eine Krankheit oder Infektion festgestellt, verschwindet der schwarze Bereich. Have fun. Stinkt schon wieder nach Übersetzungsfehler, aber gut. If you hear something that doesn't sound right, don't overthink it. Send the survivor to the lab. You'll be able to take a closer look at the symptom there. Wie sie Atem, wenn du Dämon hörst, Zombie. Was? Sobald ein Symptom mehr dazukommt in Quarantäne, wird's zum Zombie normal. Ja, ja, und genau so war's. Identification verified. Incident detected. Letztes Mal haben wir's einfach angezündet. Was tun wir jetzt damit? Kann man den ins Labor schicken oder was ist mit dem? Ich kann ja da jetzt nix, muss gereinigt werden. Da, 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 Thriller! Thriller, nein! Tschüss dann! Ja, was? Ich drücke. Hallo, ich drücke E. E, ich drücke E. Hallo? Ah! Energy. We don't have enough energy. Wie viel brauchen wir? Neun. Kaufen wir doch gleich mal 18. Ja, mach Max. Mach Max! Was wurscht is. Strom ist aus, meine Damen und Herren. Aufstocken! Max! Oh, für 2,4. Kaufen wir mal, wie viel brauchen wir? Neun, dann kaufen wir 18. Easy. Hoppala, Entschuldigung. Muss ich den wieder einschalten oder so? Starte den Generator neu. Fuck, wie ist denn das gleich wieder gegangen? Da muss ich hinlaufen, oder? Muss ich da in das Zeltding? Bevor die da drin ausrasten, laufen wir noch schnell, machen wir einen Vollspurt. Vollspurt. Geht wieder. Wunderbar. Verbessere das Lab, dann kannst du das da hinschicken. Ach so. Warte. Oh, Klinik brauchen mer aa noch was. Schauen mer mal, Sanikästen 0. Wie viel können mer maximal kaufen? Kaufen mer halt einmal e Stück oder sechs. Is ja wurscht. Halt, wo will mer das Labor ausbauen? Labor. Ausbauen. Ah, das kostet 40.000. Da hammer noch e bissel entfernt davon. Das wird noch e bissel dauern, hab ich das Gefühl. Wird net helfen, die Moni müssen mer anziehen. Was passiert denn eigentlich, wenn ich jetzt jemanden einerhol und schick den da rein? Was passiert denn dann? Da mer jetzt am letzten Tag sind, mag ich das net ausprobieren. Stirb! Was doch, das mit der bleichen Haut, das is dazugekommen. Geht net, geht net, geht net. Ja, okay. Ich hab schon überlegt, ob mer's, weil's mich wirklich interessiert hat, aber gut. So, jetzt müssen mer da mal e wenig weitermachen. Wir haben ja keine Zeit mehr, hast du schon einmal auf die Uhr geschaut? Schau dir mal an, hier, Sommersprossen. Phase 1, Sommersprossen. Brauch eine Sekunde, da, Ding kannst du haben. Reflex gut. Wie schauen mer da aus? Da schauen mer auch gut aus. Wunderbar. Dann haben mer jetzt das Ding, ja. Saubere Unterpömpi, das is alles gut. Wie schaut der Bugel aus? Da haben mer schon manche überall. Das schaut fast aus, als hätt er Lederhosen oder Teufel, aber hat er ja net. Hat er ja net, is ahnungslos. Schaut eigentlich grundsätzlich gut aus, oder? Jetzt, mein ich, müssen mer mal da hergehen. Das war's! Röntgen-Matioskop. Ich weiß überhaupt nicht, was das ist. Stethoskop. Hier. Fauliger Atem. Auf zum Atem! Schwarzes Brett lesen. Oh ja, gut, stimmt, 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 stimmt. Bruderschaft. Wenn jemand einen Schlagstock dabei hat, konfisziere ihn nicht. Er gehörte einem Polizeibeamten, der beim Schutz von Zivilisten starb, und die Person bringt ihn zu seiner Familie. Wir vergreifen uns nicht an den Habseligkeiten der Gefallenen. Ah, okay. So schnauf ich beim Treppensteigen auch. Ja, ich nach der zweiten. Und ich mein, nur damit ich's richtig verstanden hab vorher, ich hab ja euch da, ihr habt's ja schon ein bissel gespielt, die schwarzen Flecken da sagen mir eigentlich schon, das war's, oder? So, das da. Ja, vor allem, wenn ich nämlich da drauf ziel, das ist normal, vorn und hinten extra Lunge untersuchen. Was, das ist normal? Atem ist okay, nur wenn's nicht weggehen. Ach so! Ja, der geht nicht weg. Ach, die Dinger verschwinden dann und dann ist okay. Aber der bleibt. Aber das ist doch nicht normal dann jetzt, oder? Glaub mir, du wirst wissen, wann Atem nicht passt. Das Atmen geht auch noch heftiger. Quarantäne, ja, draufhalten. Dann schick ich ihn mal, ich schick ihn mal in Quarantäne. Sommersprossen haben wir, fauliger Atem, den wir nochmal in Quarantäne. Der ist durch. Der ist aber grün bei den Symptomen. Stimmt, der faulige Atem ist, ja gut. Kann man das da? Ja, das ist grün. Der ist noch nicht durch. Hören die da an? Ja, das hab ich grad gespannt, dass man da den überhaupt anhören kann in die Symptome drin. Thanks for letting me live, at least. Einatmen, ausatmen! Don't make me wait. Don't make me wait. Don't make me do this to you. I'm so sorry for the trouble. Please, just let me pass. Wenn wir dann schon hinschauen. So, was hast denn du vorgehabt? Eine Call of Duty Map 1 gegen 20 spielen, oder was, bist du komplett des Wahnsinns? So, wo sind unsere Waffen, Narischen? Ich hab keine Ahnung, aber das schaut irgendwie aus wie ein Scar. Und das da schaut für mich aus wie ein M4. Was sagen meine Lieblingsösterreicher-Waffenirren dazu? Bin ich da? Ah, Scar, lass mal mit die Waffen durch, ne? Scar und M4. Ah, absolutes Pro-Gaming. Please leave that. It helps me sleep. Ja, it helps me sleep. Das glaub ich auch. Ich glaub, dass du heimlich Take whatever. Just let me through. Was tun mer mit dem Geld? Das Geld darf ja liegen bleiben, gell? Das lassen mer. So, du gefallst mir net. Was is da los? Drehglätten, also mit der Bewaffnung sollt er eigentlich aber sonst nix fein. Was is das? Was is das? Is das? Oh, das Wadel schaut wieder gar net gut aus. Ne, is das ein Bluterguss? Ne. Was haben mer? Geht. Schauen mer da noch. Nö, nö. Das schaut ganz gesund aus. Haben mer das schon gemacht? Weiß ich nimmer, hab ich vergessen. Das schaut auch gut aus auf den ersten Blick. Jawohl. So. Oh, das schaut auch gut aus. Und ansonsten passt eigentlich alles, gell? Da passt alles, da haben sie Gepäck dabei gehabt und Waffen und da gehört er net weg da, aber der gehört einlassen, das sagt er. Oh, rein mit dir. Die Frage is jetzt, was der mir jetzt, jetzt is das Zeug voll. Was is jetzt mit denen da? Was? Überlegende in den Block geschickt, ausgezeichnete Inspektion, 9 RP. Was soll ich jetzt mit denen da tun? Oh shit. Jetzt interessiert mich was. Oh oh. Wir haben seinen Atem net überprüft, aber wird schon passen, die werden eh morgen abgeholt. Is ja wurscht. Ja, total wurscht. Gehen wir weiter. Wird jetzt ein Speedrun. Es muss auch einmal Scheiße passieren, sagen wir, wie es is. So, du bist kasig, das seh ich von da. Ja. Deinen pinken Rucksack kannst du mir hinstellen. Was hast du? Eine Banane und einen Topf. Hello? Lass ich durchgehen. Uh, du schaust net gesund aus. Ja, Gesichtslähmung, gelbe Augen. Gelbe Augen, Gesichtslähmung, kasig sind wir auch wie Pflack. Jawohl, was haben wir am Hirn oben drin? Oh, das schaut net so. Das is alles noch net schlimm. Oder is kasig schon schlimm? Oh, kasig is, ja, wir werden sehen, wie schlimm das is. Aggro is auch noch die Hur! Ah, weg damit. Dann schauen wir da einmal nach, was da los is. Bitte, bitte, ich muss die einfach executen. Ich muss die halt executen, das hilft halt net. Ich hab keinen Platz mehr in der Bude. Merkst du das selber? Wie schaut der Bugel aus? Haben wir am Arsch was dort? Ne, der tat's eigentlich so halbschaarig gut gehen, gell? Also wir haben kasig und gelbe Augen. Zählt das für einen Depth Counter? Nein. Ich stirb ja net ich. So, warte mal. Aggressive, bleiche Haut, gelbe Augen, ab in die Quarantäne. Ab in die Quarantäne, du den nächsten, ja, haben wir keine Zeit net. You've gotta be kidding me. Scheiße, die Lung wieder vergessen, das können wir aber noch machen. Passt schon. Ich denk net dran, dass wir mir grad dieses scheiß Stethoskop gekriegt haben. Hoppala. Come on. Lunge, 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 Lunge. Lunge, Haring. You are in a quarantine zone. So, was haben wir da dabei? Jetzt bist du der mit dem Schlagstock? Nein. Quit smoking! Into was? Glasses and gloves. In 2 days? Ja, das macht auch wieder ganz viel Sinn, aber gut. Ah, das is schon mal kein gutes Zeichen. Tust du mir da einen Platschari auf den Pelle auf? Oh, das schaut net gut aus. Gehen wir noch weiter? Nein, gehen wir net, gell? Na, okay, mittlere Temperatur. Mittlere Temperatur, bitte, danke, was ist da los? Kongo Bongo! Merci dir. Horch mal die Mizi ab mit dem Stethoskop. Mizi, wo? Okay, jetzt müssen wir da, bevor wir ins Bett gehen. Ich hoff, dass die da noch da is. So, was haben wir da? Ah ja, genau. Und die Flecken gingen dann weg. Aber das ist vorher net fertig gewesen, oder was hab ich da wieder da? Okay, das schaut gut aus. Hinten auch nochmal. Da haben wir noch. Oh, der schaut finster aus, der Fleck. Das habt ihr schon jetzt auch grad gehört, oder? Das Gegrunze. Oh, oh, oh. Jetzt ist die Frage, wir haben ja noch kein Symptom dafür. Das heißt, den Typen müssen wir das freischalten, indem dass wir ihn ins Labor einschicken. Okay. Okay, der kommt schon mal ins Labor, aber wir können ja sonst noch mal umeinander schauen, der muss sich ja irgendwie infiziert haben. Vielleicht hat er irgendjemand gebissen am Bauchi, nein, auch net. Sonst hat er eigentlich nix. Dann ab ins Lab! Ab ins Lab mit dir. Tschüss dann. Kompetente ins Bett. Irgendwas is noch abgegangen. Hätt ich einen faulen Atem anklicken müssen. Next survivor. Okay, wurscht. Wir gehen dann schon vier. So, du bist aa definitiv kasig. I know the rules. I wouldn't be here if I wasn't okay. Du bist kasig, das seh ich von da, halt dei Goschn, das entscheid ich, wer da gut beinand is, und wenn net, dann mit Sicherheit net du. Blutige, da, hier, Kratzer hammer an die Sorchbaam dra, das is aa nix, weg mit dem Schund. So, was hammer da so? Ja, Gepäck hast aa keins. Der Schlagstockmann war aa noch net da. Gesichtslähmung hast. Und mit diesen hier. Wie weit geht's auffi, bitte? Bitte, danke. Das schaut eigentlich aa gut aus. Na gut. Hammer schon lang keine mehr, keinerlei Reflexe. Keine Reflexe. So, was hammer bei dem alles eigegeben? Drei Sachen, das passt aa. Abhören. Okay, der hat gar nix. Da muss ich jetzt nochmal fragen, weil offensichtlich hab ich das einfach net gelesen. Wenn da gar keine Flecken drin sind, dann gibt's ja nix zum Abhören, oder? Also dann brauch ich jetzt net da so machen und so nochmal 10 Sekunden warten, bis vielleicht a Gegrunze kommt oder net. Dann is gut. Ja, okay. Das heißt aber trotzdem, der Mann muss ins Lab. Nein, der muss net ins Labor, was laber ich für en Scheiß, in Quarantäne muss er. You are in a quarantine zone. Ab in die Quarantäne mit dir, mein Freund! Und der Nächste kann daherkommen. Bitte, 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 bitte ein bisschen schneller. Dankeschön. Keine Flecken drin, keine Flecken drin. Sehr schön. Was hammer da? Oh, das schaut aa gut aus. Gut, da beschwer ich mich jetzt mal net. Because why should I? Aber hinten beschwer ich mich schon, da kann weniger sein. Egal. In die Schuh drin hammer aa schon was gehabt, gell? Ah, da hammer mir Kratzer an die Fuße. Fußekratzer? Aha, so, so. Und is die Haut leicht rot? Nein, net wirklich. Aber wir haben Kratzer, Kratzer, schwierig, schwierig. Keine Flecken, gut. Ehrlich, weg. Ja, Xitro, ich weiß net, was du mir damit sagen möchtest. Ehrlich, weg. Er hat's wahrscheinlich ein bissel so 10, 20 Sekunden hinten nach, darum weiß ich aber net so ganz auf. Ja, natürlich haut sie wieder zu, das Rind, das Saudumme. So, hier. Und da hat's aa nix. Wie heißt sie denn überhaupt? Ivy Thomas. Ich glaub eher Thomas Ivy, so. Labor. Was is, da is nix, was ins Labor gehört. Ich sehe hier keine Dinge. Das ist jetzt der Dritte mit dem hängenden Mundwinkel. Ja, ja, das hammer letzte Woch schon gehabt. Das is, glaub ich, das is gekommen mit diesem Hammer, mit dem Reflexhammer, dass etwas nicht stimmt, wenn dei Gesicht runterhängt. Und was mit ihr nicht stimmt, ist Folgendes: Sie hat keinen Reflex, sondern sie hat einen Zuhaureflex. Und darum ab in die Quarantänezone, meine Dame. Hammer mir alles? Kratzer und das mehr war net, gell? Ja, ab mit dir. Ausgezeichnet. Ausgezeichnete Inspektion, wunderbar. So. I don't have any symptoms. See? Du hast en feuerroten Schellauf. Das, find ich, sieht man net gescheit. Für mich is der rot im Gesicht. Is net normal, aber gut. So, was hammer da? Reflex is gut, Reflex is gut. Dann hammer diesen hier. Hab ich den sei Lung abgehört? Ja, hab ich. Nein, hab ich net. Das war das Erste, was ich an ihm gemacht hab. So, dann machen wir diesen hier. An die Sommersprossen? Net wirklich. Das heißt, der müsste aa ins Labor, hä? Gingers haben Sommersprossen an die Arm. Ausschlag fürs Labor, Ausschlag Labor. Na gut, aber ansonsten find ich nämlich da nix. Das machen wir gleich einmal so. Bei ihm vergessen wir das nicht. Da hat er nix, da hat er aa nix. Gut, dann müssen wir schnell ins Labor hinein, weil da steht ja schon jemand drin. Müssen wir schnell auseinandernehmen. Entschuldigung, ich komm gleich, bin schon unterwegs. Einfach zerstückeln, da hat sich noch nie was gefreut. Außerdem is eh alles voll. So, grüß dich, ja, bitte den Oberkörper freimachen. Nach was sucht man? Nach was sucht man? Was is denn das, der Kehlkopf? Is this der Kehlkopf? I have no idea. Okay, da hast du halbe Minuten Zeit, das is. Aber die Umkipperei, Alter. Is das, was is denn das? Ich hab keine Ahnung. Schaut aus wie das, ich werd schon irgendwas sein. Wirf den menschlichen Dildo bitte da rein, mach zu. Anna, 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 la. Schalte alle Symptome in der Kette frei und erhalte die folgenden Boni. Für die Wissenschaft, Baby, erforsche ein Symptom im Labor. Hammer a Achievement kriegt. Schalte alle Symptome in der Kette frei und erhalte folgende Boni. Da kriegen wir 50 Erfahrung. Du hast eine Zeitherausforderung abgeschlossen und erhältst einen zusätzlichen Bonus von 10. Easy going, Alter. Easy going, Alter! Das heißt, wir haben jetzt a Symptom für diese Grunzerei beim Schnaufen. Das ist gut. Und jetzt müssen wir den Boy da auch noch ins Labor einschicken. Schauen wir, ob der was kann. So, hier, ab ins Labor. Währenddessen machen wir noch die nächste Person, weil bis er da hinten ist, dabei geht wieder weiter. Da jetzt! Bist jetzt du einmal die Person mit dem Schlagstock oder was? Stell her das Bumsding. Wieder nicht. I'll do anything. Aber sie hat einen Knoblauchzehen dabei. Und ein Scheiß. Und ein Mecki-Cola ohne Deckel im Rucksack drin. Ja, ist eine gute Idee. Du bist eine von den Gescheitern, gell? Ja, du bist eine von den Gescheitern. Das ist gut, dass du da bist. So, bitte sag mir, dass ich die hintere schick. Was sind die roten Fußspuren, Herr Harlekin? Eine Quest. Wart, das siehst du da unten. Da hat irgendjemand Graffitis in unserem Gelände umeinander gesprayt und da sehe ich seine Fußspuren. Es ist gar nicht so wichtig, ich glaub, das ist eine Endlos-Quest. So, da haben wir nix, was ist da los? Da feilt sich auch nix, das ist gut. Schauen wir mal da unten drunter. Das schaut auch gut aus, das schaut auch gut aus. Aber was tun wir jetzt mit der Person eigentlich, wenn wir keinen Platz mehr haben? Man, der feilt ja nix, schau hin. Knoblauch ist gut gegen Vampire, vielleicht hilft's auch gegen Zombies. Das ist eine halbwegs logische Schlussfolgerung, das stimmt. Aber das macht alles wieder kaputt. So, Knoblauchzehen dabei, IQ Ü150. Aber gleichzeitig das wieder IQ minus 200. Wieso muss die ins Labor? Die hat doch TÜV, oder? Ja, die kann eigentlich durch, aber ich hab keinen Platz mehr. Da. Der Block ist voll. Zombies can't get in here. Scheiße, Gepäck vergessen. Right? Trotzdem hab ich neue RP gekriegt. Ich hab jetzt einfach durch, was passiert jetzt? Kannst trotzdem reinschicken und was heißt, was passiert dann? And wait for your turn. Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves. Prepare your Are we done? Can I just go? So, rote Augen und grün. Rote Augen! Grün bist wie Sau! Ist das da schon Nekrose? Oh, ich glaub schon. Ja, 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 Necrotic sind wir auch schon. Uh, Weiberleut, du schaust nicht gut aus. Oh, oh. Okay, das geht sofort weg. Das geht auch sofort weg. Oh. Ah, ah, ah! Das ist ein anderer Schnaufer, oder? Natürlich ist es ein anderer Schnaufer, die gehört ins Labor, die Frau. So, was passiert da? Das funktioniert. Die ist ja völlig im Arsch, oder? Ja, die muss auch ins Labor. Da müssen wir ihn schnell executen und dann sie neischicken. Labor, dir fehlt noch was in der Kette, oder? Ja, ja. Die schicken wir jetzt ins Labor, das müssen wir aber schnell freimachen. Zwingen wir ihn schnell, damit nichts passiert. Nicht wahr? So, da müssen wir her. Da gehen wir einmal straight durch. Oh, da darf man nicht hin. Da machen wir einfach so. Das ist ja voll einfach eigentlich. Also wenn du weißt, wie es funktioniert, ist es wirklich einfach. Das haben wir schon einmal rausgeschnitten. Ich weiß zwar immer noch nicht, was es ist, aber ist mir wurscht. Auf in die Dr.-Biber-Kammer. Ja, ich hab auch das Gefühl. So. Analyze that shit! Haha! Symptom entdeckt! Kette frei, Zeitherausforderung, was haben wir da? Hautausschlag. So kleine Boinkerlein. Das hat aber an ihm, das war das Zeug da herum, das hat anders ausgeschaut wie diese Pinken. Das hat viel mehr wie Sommersprossen ausgeschaut, wie so ein Pustelausschlag oder was auch immer das da ist. Aber wir kriegen 10 RP schon. Wie viel RP haben wir noch? Ausbauen! 300! Verbessern! Das machen wir das nächste Mal. Da müssen wir Sachen freischalten. Zitronenbaum. Jetzt müsst's mir ein wenig machen lassen. Ich hab keine Zeit. Jetzt hab ich Zeit. Könntest mal dein Lager ausbauen für mehr Betten, dann müssen sie auch net auf dem Boden pennen, du alter Geizkragen. Ja, kann ich ja noch net. Kann ich ja noch net. Ich muss ja erst einmal da hier ausbauen, Stufe 3, und dann kann ich erst hier die nächsten Stufen bauen. Next survivor. Wo war jetzt der Typ mit Schlagstock? Da war keiner mit Schlagstock. Ey, who knows, was kann der Übersetzungsfehler bei Schlagstock sei? Vielleicht der eine Dude mit die vier Waffen. Du kannst mehrere ins Lager stecken, aber die verhungern am nächsten Tag. Du kannst, du hast 300 Punkte. Ich wollt mir noch was für nächste Woche aufheben. Jetzt seid's wieder mal net so, Kruzifix. Aber wenn wir schon dabei sind, wenn wir schon die Arbeit machen, dann müssen wir das Ding ausbauen. Das da müssen wir ausbauen. Ausbauen, Zelt 2, kostet 1000! Wie viel kriegen wir jetzt rein? Wie viel kostet das? Zelte 3, wie viel Geld haben wir? Wir haben noch 14.000. Was? Zusammen den Bums! Generator ausbauen hat wie viel gekostet? Generator 3, 6K. Passt den Bums! Dann machen wir's halt gleich. Rote Augen. Wenigstens haben wir noch einen zum Hinrichten. So, hier, rote Augen. Was haben wir da? Das ist wieder Necrotic da. Ist das Necrotic? Das ist so finster. Schaut aus, als hätte sie brennt oder irgendwas. Ja, ich tippe mal auf Necrotic. Das war's aber vorher halt auch. Necrotic, dann haben wir noch irgendwo was. Schauen wir mal. Das schaut gut aus, das schaut auch gut aus. Rote Augen Necro. Wir schauen mal da am Hirn aus. Puls, Ping im grünen Bereich, Temperatur ebenfalls. Ist er im Gesicht leicht rot? Irgendwie schon, oder? Ist schon irgendwie rot. Ich meine, er ist ja ein Dunkelhäutiger. Rote Augen ist gleich Necro. Hä? Hab ich was falsch geklickt, oder was? Die roten Augen sind rote Augen. Das funktioniert auch. Das da ist, hoppala, wo war's? Das war die Nekrose. Dann brauchen wir noch die Lunge. Lunge schaut da gut aus, schaut da auch gut aus. Dann meine ich, tu ich jetzt einmal das da, gerötete Haut, das ist zwar grün, aber who knows. Und dann schickt man zur Liquidierung. I'm so tired of this. Ausgezeichnete Inspektion, möchtest mehr haben? Haben wir wieder jetzt grad 1200 gekriegt dafür? Anstatt 400? Ja, wird schon passt haben. Wird ihm schon passt haben, nicht vergessen, die blaue Pulli-Alte mit der Lung zu machen. Richtig. Weißt, für was hab ich euch? Geh einmal du da nochmal raus! So! Phase 1! Wieso kann ich nicht zu? I don't want to cause any trouble. Okay. Just let me through if I'm clear. Okay, das akzeptiere ich. Gibt's keinen Bonk. So, hier, Lunge hat's geheißen noch. Da ist nix. Da ist auch nix. Scheiße, schlecht. So, und jetzt meine ich, müssen wir noch jemanden zwingen. What do you mean, just precautions? Miau. Miau. Ja, also so ein Evakuierungstag dauert mittlerweile schon ein wenig länger, gell? Das wird, muss ich mir nächste Woche merken, dass wir da nicht zwei schaffen innerhalb von. Es ist ja nicht schon wieder halb 11, leck mir doch am Arsch! Wo muss ich denn hin? Schon wieder ein Lungenflügel. Warum nicht mehr Lungenflügel? Oh. Warte mal, kann man den so außerziehen? Na. Jetzt kann man außerziehen. Zeitbonus, jawohl, den haben wir schon einmal gesehen, den Drummwaschel. Warte mal, pumpt die noch? Die pumpt tatsächlich noch, schau hin, die atmet noch, die Lung. Ja, warum nicht? Forschung. Alles für die Forschung. Da ist irgendwo ein Bug. Da ist irgendwo ein Bug. Jetzt hab ich meine Maus kurz wieder nicht rühren können. Aber gut, bisher läuft das Spiel wirklich wunderbar, butterweich, da fehlt überhaupt nichts für das. Haha! Du hast alle Symptome in der Kette freigeschaltet. Du erhältst 50 Forschungspunkte. Du hast eine Zeitherausforderung abgeschlossen und erhältst einen zusätzlichen Bonus von 10. Easy going. Was kann man da noch so freischalten eigentlich? Was ist das da? Fügt Farbfilter für normale, unspezifische und infektionstypische Geräusche hinzu. Das ist immer gut. Was haben wir da? Abgestimmte Sensoren für klaren Ton und vergrößerte schwarze Zonen. Pff, da entscheidet sich der Zukunftsbürger drüber. Das hat doch richtig gut funktioniert. Das war der Tag, meine Damen und Herren. Beziehungsweise es war die Woche. Das Das is immer so a Wochenschicht. Und wenn mir jetzt da schlofa gängen, dann is wahrscheinlich Evakuierungstag, oder? Got an assignment for you, soldier. Ich hab eine Aufgabe für die Eggheads want tissue samples from the dead for their little experiments. I don't got the stomach for vivisection, but their work is mission critical for our survival. Be ready to move on it during the next evac. Hä? Hab ich da jetzt a Quest gekriegt oder net? Wo is Mizi? Ich muss Mizi abhören, hat's geheißen. Mizi! Mizi is nimmer da, wo is Mizi? Ich würde beim zweiten das mit dem Scanner skillen, dass der Dreck weggeht. Ja, ja. Mizi abhören. Die Mizi is net da, das könne mer ja dann alwe noch tun. Das könne mer ja dann alwe noch tun. Das kriegen mer schon, das kriegen mer schon. Jetzt müssen mer den Evakuierungstag noch machen und dann startet die neue Woch, die könne mer ja noch schnell dann Mizi anhören. Mizi! Da haben mer sauber Monedos gemacht, du. Hier, nach wie vor, zero Tote im Block. Morning, sunshine. Get your ass up and get over here, now. Gotta love those eggheads. Once they get their asses in gear, we get the good stuff. We've got the cage. We've got the cage. So, Mizi! Wie in echt. Wie in echt. Und dann wieder weiter. Geil. Mizi! Alles klar. Sie is a wenig a Hungerhagel, also mit ihren hintern Füß stimmt irgendwas net ganz, aber das is ja wurscht. Das is ja wurscht. Mit dem Knädel seine hintern Füß stimmt auch was net. Hab ich das eigentlich jemals verzählt, dass der Knädel einen behinderten Hinterfuß hat? Attention, evacuation convoy arriving today. Always wanted a dog, huh? Well, now we've got one. Keep it in the cage or it bites. Oh, Käfig! In der Not frisst der Teufel Fliegen und sogar Zombies sind für irgendwas nützlich, besonders für die Forschungsabteilung. Hast du einen Zombie in Quarantäne, schicke ihn in einen Käfig im Labor. Das Studieren von Zombies trägt entscheidend zur Entwicklung eines Heilmittels zur Bekämpfung des Virus bei. Du kannst jeweils nur einen Zombie gleichzeitig im Käfig halten. Kümmere dich um den Zombie im Käfig. Bringe ihm Nahrung in Form von Leichen. Zombies können verhungern? Ein Zombie kann nur eine Leiche pro Tag essen? Schicke Zombies während einer Evakuierung zur Forschungsabteilung, um zusätzliche Forschungspunkte und Objekte zu erhalten. Jetzt wird's langsam wirklich hart, Alter. In den Käfig. Kann ich da jetzt einfach in, ich druck jetzt einfach in den Käfig. Okay, jetzt is er im Käfig. Was tun mer mit denen da drin? Der andere schmust mit der Scheim. Ich zünd se mal an, das hilft eh net. Ich mein, irgendjemand muss sauber machen. Ach, das geht grad net, okay. Geh zum Käfig. Wo is denn der Käfig? Der is im Labor, ne? Da muss ich doch jetzt so, da, hier. Da komm ich jetzt net rein. Und dem muss ich jetzt die Leichen bringen, um das Zombie-Viech zum Futtern, oder was? What? Was ist hier los? Keep an eye on it. If it needs food, feed it. If it starts getting sluggish, it becomes next to useless to us. And be ready to move them out on evac on a moment's notice. This isn't a request, it's an order. Fail the quota, you know what happens. When the dispatch comes in, load it onto the bus and forget about it. Let the eggheads deal with it from there. Hands out of the cage. Dogs are dangerous when they're hungry. Feed it before it rips someone apart. Wie? Hoppala. Das geht doch net. Okay. Das heißt, ich hol jetzt das Wagerl, leg da a Leiche drauf und fahr ihm die hin zum Fressen. Attention, evacuation convoy arriving. Nehmen? Komm, Alter. Fahre. Take the body to the cage. Komm, Alter. The pup will be thrilled. Oh, leck. Alter, was ist das für Steuerung? Ja, gut. Ah! Ah, Kamera und Steuerung fahren unabhängig von. Oh, komm. Oh, leck, mir wird schlecht innerhalb von einer Sekunde. Es ist einfach, keine Ahnung, da hat sich wirklich jemand was denkt bei dem Scheiß da. So. Trust me, you don't want to know what happens to that body next. Shake a leg. You've got work piling up. Okay, wie, und dann? How? Ich lass es Wagerl da. Du, ich lass es Wagerl da. Ich glaub, ich hab grad Vollgas gespuckt, aber is mir wurscht. Lustiger Witz. So, jetzt is die Frage, was is denn noch zum da? Is jetzt nochmal ein Tag mit lauter Leit? Ach, geh weiter, jetzt sag einmal. Alter, schau mal, wie viele Leit das sind. Das sag ich dir, die schaffen mir heut nicht mehr. Freunde der Sonne, es ist noch 10:30. Die Birgerin rasiert mich, wenn ich jetzt da so weiter blär. Kann man da irgendwie, ist der Tag gespeichert? Ist das, ich hab ja grad geschlafen und muss den Ding da rein tun. Essen kaufen und ausbauen. Ist dieser Tag gespeichert? Fangen wir an dem, ich muss mir den Zombie nochmal futtern, ja, da stirbt keiner. Aber ist, weil irgendwann müssen wir mal aufhören. Nein. Glaub ich dir nicht. Du kannst dritte Stufe bauen. Was nein? Du fängst den Tag morgen neu an. Hä? Wir haben ja doch grad geschlafen. Wir haben ja doch grad vor 10 Minuten geschlafen. Wann ist denn dann gespeichert? Evakuierung? Ich sag das jetzt nicht, wie es ist. Das dauert noch ewig, bis wir mir zur Evakuierung kommen. Oder wie war das? Muss gereinigt werden? Hab ich doch schon gemacht, oder nicht? Hab ich noch nicht gemacht. Schlafen ist gleich Checkpoint. Musst neu anfangen. Ja. Attention. Evacuation convoy. Nochmal. Alles, was wir an dem heutigen Tag jetzt da gemacht haben, ist dem Zombie die Leichen bringen. Gespeichert wird während dem Schlafen. Schlafen ist Speichern, der angefangene Tag geht verloren. Das heißt, wir verlieren den Progress bis zum Zombie futtern. Okay, dann bin ich zufrieden. Dann bin ich zufrieden. Das hätt ich eigentlich als Cliffhanger hernehmen müssen. Denn du kannst damit Gift draufnehmen, dass wir das nächste Woch nochmal spielen. Wahrscheinlich wechselt's nächste Woch zwar auf Mittwoch, weil am Montag kommt Reanimal, aber is okay. Den Zombie nochmal schnell futtern nächsten Montag, das kriegen wir hin. So, jetzt. Das tut mir jetzt fast schon ein wenig leid. Am liebsten tät ich jetzt nur eine Stund weiterspielen und den Tag fertig machen, aber es wird zu spät. Frau muss ins Bett, die rasiert mich ganz anders. Unfassbar gutes Spiel. Es ist so simpel, aber da musst du erst mal drauf kommen, Alter. Es ist wirklich insane. Ah, wo Partner zockt, sie spielt so wenig. Die hat momentan, trust me, die hat momentan sehr viel Interesse an vielen Dingen, sicher nicht am Zocken. Die hat grad so viel um die Ohren, die wird so schnell nicht mit Lemminge leider Gottes singen. Das tut mir irgendwo auch leid, aber die hat grad sehr viel um die Ohren. Die interessiert das Zocken grad überhaupt nicht. So, hab ich irgendwas übersehen? Wulfric, merci für den Zwickel. Und dieser Käfig hätte dich 40K gekostet. Verstehe ich nicht mehr, weiß ich nicht, um was es gegangen ist. Schau dir noch Entity The Black Day an. Warte, ich gucke. Tu jetzt da mal auf Spiel beenden. Vielleicht, wenn ich ein Beitel sehe, vielleicht kenn ich's dann. Entity. Wie heißt's? The Black Day. Oh je, da seh ich schon wieder, das stinkt noch. Obwohl. Ja, schauen wir es uns miteinander an. Warum nicht? Ich kenne es nicht. Veröffentlichung 8. Januar, ist gerade mal einen Monat alt. Schauen wir es uns halt miteinander an. Was tät man sonst? Achtung. Bin ich da, da? Ja. The government thinks it can cover up its involvement in a biological virus project that ended in disaster. But we're about to prove them wrong. Ich muss mich immer zusammenreißen, weil ich immer so ein bissel das Gefühl hab, dass ich persönliche Gefühle verletz bei jemandem, der's mir eigentlich nur gut gemeint hat. Aber darf ich ganz ehrlich sein? Das ist der 180. 0815 Asset Flip Shooter. Damit ist eigentlich alles gesagt. Ich sag das deswegen so vorsichtig, weil sich vielleicht jemand das Spiel gekauft hat, der mir das empfiehlt, und hat vielleicht Spaß gehabt damit, aber ich, wenn das seh, steht's mir alle Haar auf. Es tut mir leid. Schau dir mal Crystal Tear Dam, wir schauen uns jetzt keine Trailer an. Ruhe jetzt. Wooden PC-User, ja, wann Half-Life? Passt zum Namen. Was für Half-Life? Warum soll man Half-Life spielen? What fucking year is it? Ich hab normal nix dagegen, ältere Spiele zum Spielen, aber wenn da herin irgendjemand in meinem Alter sitzt, der Half-Life nicht gespielt hat, dann ist das nicht mein Problem. Wäre Icarus was? War nur eine Frage. Ich glaub, ich kenn Icarus. Warte mal, ich brauch schnell ganz kurz ein Bild. Ich glaub, ich kenn Icarus. Ist es nicht auch ein absoluter Shitstorm gewesen? Icarus, oh nein, da nicht. Icarus, ein sitzungsbasiertes PvE-Überlebensspiel für Solospieler oder bis zu acht Spieler im Koop, erkundet eine brutale Wildnis nach einem gescheiterten Terraforming-Versuch. Ich mein, das hab ich schon mal gehört, ich hab's aber nicht gesehen. Es ist halt wieder so ein Survival-Ding. Ich tu's mal auf die Wunschliste. Ich kenn Icarus, ich hab's schon mal gehört, aber Sie wissen schon. Alles gut, aber hatte coole Sachen drin, wie dass die KI ein Level übernimmt, wenn du zu oft draufgehst. Also, ja, also um Gottes willen. Also mit Sicherheit han da ein paar gute Ideen drin, um Gottes willen. Aber alles andere, was ich seh, Grafik, weiß ich gar nicht. Grafik ist nicht wichtig. Aber wenn ich dann diese clunky Animationen und so und dann seh ich so mit, Herr Ba! Was ist da los? Kennst Punch? Nein, wir fangen jetzt nicht an mit „Kennst du das, kennst du das, kennst du das?“, dass ich bis um Viertel nach 12 da sitz und mir Trailer anschau. Nein, nein, kenn ich nicht. Wär geil für en Community-Zock. Ja, vielleicht. Herr Ba, das schau ich mir jetzt noch, das ist das Letzte. Das ist die letzte, was ich mir jetzt noch schnell anschau. Weil ich ein schlechtes Gewissen hab, wenn ich's einfach weg ignoriere. Punching, was? Gnomes? Wahrscheinlich eher Gnomes. Ich find auf Steam bloß Punching Storm. Und das schaut aus, als hätt ein Vierjähriger auf Crack gemacht. Okay. So. So, Stream-Schau, Pause bis 2.3., ich schleich mich mal nach Thailand. Herr Hirs! Alle verpisst sich in Urlaub. Was ist mit euch? Was ist da los? 3 Wochen. Viel Spaß in Thailand. Ich möcht Fotos im Discord sehen von irgendwelche Unterwasserviecher. Los. Kannst du nix gegen die Werbung auf dem Handy machen? Was ist denn das für eine Frage, Alter? Wieso soll ich was gegen deine Werbung auf dem Handy machen können? Mehr Werbung deaktivieren kann ich nicht. Ich hab euch jahrelang, jahrelang erzähl ich's jetzt schon. Selbst wenn ich die Werbung komplett deaktiviere, schalt YouTube trotzdem, bloß krieg ich nix. Und das können sie sich in Tor schmieren. Und so frech bin ich jetzt, ihr auch. Bettenausbau bringt nix, wennst Kantine vergisst. Das sagst mir nächsten Mittwoch nochmal. Wir spielen am Mittwoch. Ja, jetzt gibt's mal einen kurzen Wochenausblick. Wir sehen uns diese Woche am Freitag ganz kurz. Da geht der Stream wieder so um 7:45 los. Dann startet um 20 Uhr die zweite Runde meines eigenen Spiels. Für die Leute, die es interessiert, ich weiß es ja nicht. Es wird eine Casual-Endlos-Runde. Das bedeutet, sie kann trotzdem ganz genauso gewungen werden. Es gibt genauso eine Hall of Fame zu dem Zeitpunkt, wo gewungen wird. Aber nach dem Gewinnen der Runde läuft das Spiel einfach endlos weiter. Ja? Damit ich in aller Ruhe Zeit hab, die bestimmten Dinge einzubauen ins Spiel, die nötig sind. Ja, und das sind zwei, drei große Mechaniken, die da rein müssen, und da brauch ich ein bissel, das kann ich nicht während mitten in einer laufenden Runden machen. Und das passiert dann, ich sag jetzt einmal ganz furchtbar grob, im Laufe des Jahres. Und dann kommt irgendwann Challenger Runde 3. Das kündige ich aber früh genug an. Aber jetzt brauchen wir alle erst einmal ein bissel Abstand von meinem Spiel. Außer die natürlich Bock haben, ein bissel casual umeinander zum Klicken und sie nicht, oh Gott, da schwitzen alle bloß noch und alle sind am Ausrasten und ich bin 24/7 in dem Spiel drin und brr. Das ist jetzt der perfekte Zeitpunkt für euch, das Spiel anzuschauen, wenn ihr Bock habt, natürlich. So, Mittwoch spielen wir The Last Starship. Das schaut aus wie eine Mischung aus RimWorld und Faster Than Light. So ein bisschen. Also du baust da irgendwie deine Siedlung, mehr oder weniger, aber es ist halt ein Raumschiff und dann Sachen drin und eine Crew und dann kämpfst du da so gegeneinander und so weiter und so fort. Da bin ich sehr gespannt. Das hätte ich mir am Wochenende schon fast gekauft vor lauter Langeweile, damit ich's offstream spiele. Und dann hab ich mir gedacht, nein, das mach ich nicht. Nein, das mach ich nicht. Bürger Südost-West VPN, stell Straubing ein. Ich muss einfach nochmal Danke sagen, feier deine Streams. Richtig, freu mich jedes Mal wieder, wenn es soweit ist. Herr Holzwurm. To your heart. Es ist mir ein Fest. Niemand, niemand braucht sich bedanken für das, was ich hier tue, okay? Niemand. Und schon gleich 25 Mal nicht Leute, die da mit Donations und du schon auch nicht. Da, hier, kleiner Name mit dem orangen Logo hinten. Weiß ich, was geschlagen hat. Nice, gerade im Nachschuss geworden von FTL. Also egal, es ist nicht wie FTL, es ist eine Mischung. Ich glaube, es ist mehr wie RimWorld mit FTL-Einflüssen. So, glaube ich. Es ist 80-20, schätzungsweise. Mehr habe ich noch nicht gesehen. Ach so, wann Satisfactory? Satisfactory ist zu groß. Da kriegen wir nichts zum Sehen. Da haben 2 Stunden oder 2,5 Stunden Gameplay gar nichts. Das ist ein Witz. Und, Mann, ich kenn euch, ich kenn mich, nach dem 10. Stream spätestens hab ich keinen Bock mehr. Ja, RimWorld war aber auch saugeil, Menschenhaut halt. RimWorld ist eines der besten Spiele, die jemals gemacht worden sind. RimWorld ist super awesome, das geht auch irgendwann einmal wieder. Warum nicht? Das ist ein Geschichtenschreiberspiel. Das geht immer, das kann man immer mal. Es kommt vielleicht mal im Sommer. Wir haben jetzt aber eine schöne Aussicht auf Spiele. Jetzt ist das kleine Loch über den Januar, Februar ist jetzt dann langsam vorbei mit Spiele, auf die ich mich freu. Am Freitag kommt Reanimal außer. Das mag ich aber gleich am Freitag nicht direkt streamen, sondern erst nächste Woche am Montag. Und ich gehe schwer davon aus, dass Quarantine, ah, schau, ich hab's gemerkt. Quarantine Zone kommt nächste Woche nochmal, aber hundertprozentig. Das macht einfach Spaß, das Spiel, da vergeht Zeit einfach so. Das sagt mir alles, was ich wissen muss. Und dann kommt Reanimal, jetzt muss ich selber schon nochmal nachschauen. Ende Februar, am 27. kommt Resident Evil 9, das weiß ich auswendig. Ah ja, das war's für Februar. Dann hoffe ich mal sehr schwer, dass uns Resident Evil nicht enttäuscht und durch den März carried, ja. Ich meine, natürlich werden wir die erste Woche nur Resident Evil streamen, inklusive dem Freitag. Aber dann so in Ruhe dahin, jeden Montag, Primetime, wie wir damals mit Streamen angefangen haben. Jeden Montag Resident Evil, Story, ich hoffe, die ist gut, Gameplay gut, schaut gut aus, bin ich zuversichtlich. Dann kommt am 3. März WoW Midnight. Ganz ehrlich, ich sitz immer noch da. Ich sitz immer noch da und weiß nicht, was ich von dem neuen Add-on halten soll. World of Warcraft ist einfach nicht mehr für mich gemacht anscheinend. Es ist nur noch Pussy-Scheiße. Ich bin sogar schon am Überlegen, ob ich über dieses Thema mal ein Video machen möchte, weil ich da einfach mich damit befassen will und da meine Kotze hinkotzen will und das tät sich wunderbar anbieten für so ein typisches Video, wo wir letztes Jahr im September mal kurz gemacht haben. Das passiert nämlich nicht bloß mit WoW, sondern das passiert mit vielen Spielen, diese Uglification und diese Pussification und diese Cutification, ich weiß gar nicht, wie viele Begriffe noch. Ah ja, stimmt, wer kennt es nicht? Habt ihr den Trailer gesehen von, Scheiße, wie heißt's? Horizon Zero Dawn Universum Hunters Gathering oder irgendwie so? Ja, hat das irgendjemand gesehen, Alter? Da rennt wieder zum fünften Mal irgendein Hero-Shooter, wo irgendeine fette, schwarze, Rothaarige umeinander rennt. Was meinen denn die Leute eigentlich immer? Weißt, wann ein Spiel richtig gut ist? Wenn ich in der Früh in die Arbeit fahr oder in die Schule geh oder was auch immer. Und das Erste, was ich in meinem Hirn hab, wenn ich aufsteh: Boah, leck, ich freu mich, wenn ich daheim bin zum Zocken. Dann weiß ich, das Spiel hat's geschafft. Und das gibt's noch. Das hat Path of Exile 2 hat das geschafft. WoW hat das auch geschafft, auch zum Beispiel in Dragonflight noch und auch im letzten Jahr, da muss man auch ganz ehrlich sagen, immer wieder kommen so Spiele. Ja, da, du stehst auf und denkst nur an das Spiel und freust dich zum Heimkommen. Ich kann mir nicht erklären, wann jemand in der Arbeit oder sonst wo sitzt und sich denkt: Boah, leck, ich möcht heim, ich möcht die Fette mit die roten Haar spielen. Ich check's nicht. Ich check's nicht. Ich möcht's noch net einmal absagen, aber dieses mit Gewalt, diese Scheiße in Spiele zum Pressen, ist einfach zum Kotzen. Ist einfach zum Kotzen. Mark my words, dead on arrival. So, WoW ist leider tot. Das Problem ist, WoW ist für mich so lange nicht tot, solange es Mythic Plus gibt. Das ist schon cool. Vor allem, es spielt mein Bekanntenkreis, wir haben ja immer zu fünft und dann ist das was anderes. Aber das Ganze rundrum, wie alles ausschaut, das Feeling vom Universum und so, das ist a sechene Pussy-Scheiße, dass ich's nimmer pack. Das ist a Kinderscheiß. Das wird zu einem Kindergeburtstag umbaut. Das ist so schade, aber mei, it is what it is. Damals in SWG war so, war aber keine fette Alte. Birger, darf ich dir mal was fragen, bitte? Was ist aus deinen Musikproduktionen worden? Ich hab WASD und Weißblaue Karos noch immer in meiner Playlist und frag mich öfter, ob da einmal noch was kommt von dir. Weiß ich noch nicht. Das sind alles Spaßprojekte. Wenn ich jemals wieder Bock hab, Musik zu machen, dann kommt was. Wenn ich keinen Bock hab, kommt nix. Aber schön, dass es dir immer noch gefällt und dass du es immer noch anhörst. Ich freue mich einfach in WoW Classic auf die South Raids in BC Kara. Ganz ehrlich, WoW Classic ohne Plus, so wie mir's ich vorstelle oder wie sich's die Leut vorstellen, interessiert mich nicht. WoW hatte damals 5 Jahre, knappe 2 Jahre Playtime, hust aber seit WoD raus. Ja, das mit 5 Jahren Spielen und 2 Jahren Playtime kenn ich auch irgendwoher, tu dich nicht an. Herr Phänomenal, zu solch später Stunde, Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Der Birger, ihr werdet mich reinhauen, ja, um Gottes Willen. Dankeschön für die geilen Stream, bist jetzt schon fast seit 5 Jahren auf meiner Top-One-List und Montag, Mittwoch, 20 Uhr Pflichttermin, auch wenn ich immer ein bisschen inaktiv bin, danke für die alles. Herr Phänomenal, Phase 1. Nochmal, niemand braucht sich, ich sitz da und spiel Computer und bin ein Blödmann. Da bin ich auch meistens, auch nicht immer, aber bin ich oft auch, wenn ich nicht da sitz und Computer spiel. Ich mach hier nichts Besonderes. Es freut mich nach wie vor, dass so viele Leute Spaß dran haben an allem, was wir hier machen. Ich mach das auch nicht allein, weil ohne euch tät's die ganze Scheiße hier nicht geben. Das ist ja, ich bin einfach nur derselbe 0815-Dude wie ihr, bloß sitz halt ich da und hab eine Kamera draufgehalten. Und aus irgendwelchen Gründen findet es irgendjemand lustig oder gut oder was auch immer. Ja, was soll ich machen? Was soll ich machen? It is what it is. Manchmal, ja, okay, danke. Einigen wir uns auf Danke. Hör ich aufs Rechtfertigen auf und ihr hört aufs Bedanken auf. Easy. Merci für den Zehner. Der ist zu viel. Das werde ich nie aufhören zum Sagen. Big Harley, gute Nacht beinand bis Micker. Ja, Big Harley, sehen wir uns am Micker. Birger, der Mähdrescher geht jetzt auch schlafen. Liken Sie fix. Cross, hauen Sie sich hinein. Ich werde selbiges tun. Sag dir ich, wie's ist. Freunde der Sonne. Merci fürs Zuschauen. Crimson Desert. Da haben wir stehen geblieben. Nix, Freunde der Sonne. WoW Midnight. Eventuell kann man mal einen Stream machen, ja. Ich denke, wenn's am 3. März rauskommt, zumindest für den Pöbel, nur WoW-Spieler wissen, was ich jetzt andeute, das sage ich natürlich nicht. Das kommt jetzt ganz drauf an, wann ich anfange. Entweder schon am Samstag nach Resident Evil 9, ohne den Pöbel, oder am 3. mit dem Pöbel. Dann kann man eigentlich in der Release-Woche vielleicht einmal einen Stream machen, aber das ist eine Leveling-Phase und absolut langweilige Scheiße, ganz ehrlich. Aber irgendwann im März mal Community-Zock WoW. Ein Plus. Eine einfache Sparre. Da möchte ich hoffen, dass der Herr Slate da ist, mit mindestens 300 Gearscore über mich, der dann tankt und der das dann carried und ich komm mit dem Bow und schieße es über den Haufen und dann machen wir's zu zweit. Okay, passt. Lass den Rest weg, den machen wir zu zweit. Ja, können wir mal schauen. Aber am 19. März soll Crimson Desert rauskommen. Und Crimson Desert hab ich zuerst ein bisschen belächelt so mit, weil ich immer gemeint hab, das hat so ein grafisches Universum, so wie Final Fantasy. Jetzt wird mich die YGS-Gang, wird mich gleich wieder hassen, wenn ich über Final Fantasy herziehe, weil ich mit dem Universum nichts anfangen kann. Ja, wenn ich irgendwo irgendwelche Anime-Fressen sehe, in einem MMO oder irgend so, dann, oder in einem RPG, dann denk ich mir so, ah, das einzige Spiel, das das darf, ist Devil May Cry. Alles andere, geh weg. Geh weg! Will ich eh nichts wissen davon. Aber dann hab ich mich mit Crimson Desert einmal ein bisschen auseinandergesetzt. Und das schaut verdammt gut aus. Also das ist was, das werden wir in einem Stream niemals fertig kriegen. Never. Das ist ein riesengroßes RPG, aber das schaut verdammt gut aus. Das, glaube ich, werden wir uns einmal einverleiben und am 20. März dann auch streamen an einem Freitag. Und dann gehört eigentlich auch schon schön langsam wieder mal angekündigt. Ende März ist Zeitumstellung, oder? Ist Ende März Zeitumstellung? Ist Ende März Zeitumstellung? Ich weiß nicht. Ich glaub schon. Da ist dann wieder vorbei mit Freitagstreams. Das war jetzt eh lang. War eh lang. Muss man ganz ehrlich sagen, es war September, Oktober, November, Dezember, Januar, Februar, März. Ja, das ist eigentlich, eigentlich streamen wir übers Jahr eh öfter an Freitagen, als dass wir's nicht tun. Aber über den Sommer ist das halt so. Frühling und Sommer, da stream ich nicht am Wochenende. Also auch nicht am Freitag, da sag ich's auch ganz ehrlich, wie ich's seit 9 Jahren tue, da hab ich am Freitag auf die Nacht was Besseres zum tun, nämlich wahrscheinlich da draußen auf meiner neuen Terrasse zum Sitzen und mir den fetten Fleischbatzen reinzugrillen. Am 29.3. ist Zeitumstellung. Ja, okay, ja, dann passt's eh. Dann heißt April, Mai, Juni, Juli, die 4 Monate, und im August bin ich sowieso nicht da, ist dann wieder nur zwei Streams pro Woche, Montag, Mittwoch, die bleiben sowieso für immer fest, never touch a running system, das passt mir gut, das passt euch gut und dann sollte das passen. Ja, Diablo mit Pala DLC, wo? Diablo 4 Stream mit dem Paladin, wann? Na, Diablo 4. Diablo 4 vielleicht, ja, die kündigen ja eine neue Klasse, aber was wir in Diablo vielleicht anschauen könnten. Wann ist der Stream? Ist der heit? Moment. Diablo, jetzt pass auf. Blizzard 35 Years Anniversary Stream. Blizzard, The Next Chapter, bla bla bla, boobity. Showcase, Viewers Guide. Wann? Wo? Februar 9, 11. Ah, okay. Heit ist der Hearthstone Spotlight. Gut, Hearthstone interessiert mich nicht so stark, aber der Diablo 30th Anniversary Spotlight ist. Das ist am 11. Was ist denn der 11.? Oh, das war am Mittwoch. Was ist denn unsere Zeitzone da? 11. Februar, 10 Uhr PM GMT. Was ist das in Deutschland? Was ist das in Deutschland? Achtung. Der 11. Februar um 22 Uhr entspricht dem 11. Februar um 23 Uhr mitteleuropäischer Zeit in Deutschland. Müssen wir uns am Mittwoch, das entscheidet der Zukunftsbier. 11 ist halt wieder so spät. Birgerin rasiert mich zu Tode. Schauen wir mal, wie es am Mittwoch ausschaut. Eventuell schauen wir uns das miteinander an. Sollen wir das tun? Sollten wir das tun? Das entscheiden wir dann am Micker. Das entscheiden wir am Micker. Aber das kann man tun. Für jemanden, der grad nicht checkt, hey, was laberst du für eine Scheiße? Blizzard wird 35 Jahre alt und da gibt's ein paar so zum Feiern, bla bla bla. Und sie haben schon einen WoW-Stream gemacht, sie haben schon einen Overwatch-Stream gemacht. Heute ist der Hearthstone-Stream, wahrscheinlich auch jetzt dann. Der interessiert mich zwar einen Scheißdreck, aber vielleicht gibt's jemanden, den es interessiert. Das ist ein Kartenspiel. Und Diablo natürlich. Und da gibt's am 11. einen Stream, am Mittwoch um 10, 11 auf die Nacht, wo Sachen angekündigt werden. Und da ist uns sehr deutlich gesagt worden, Freunde der Sonne, we are cooking. Und zwar irgendwas mit Diablo 2 Resurrected. Es könnte sein, dass diese WoW Classic Mentalität auf Diablo 2 übertragen wird. Und ich sag's jetzt, wie's ist, ich tippe drauf und das war richtig narrisch und das war einmal wieder ein Blizzard-Move, auch wenn's das Blizzard von damals nimmer gibt, dass die eiskalt ein neues Add-on außerbringen für Diablo 2 Resurrected. Ein ganz Add-on. Neue Gebiete, neue Bosse, neue Items, neues Level, neue Klasse, neues fucking alles. Das würde ich sagen, das wäre einem Blizzard von früher nochmal gerecht. Dann ist allerdings wieder das Problem, ich hab ja gesehen, welche Leute Diablo 4 programmieren. Da haut's dir den kompletten Schädel außer, wenn dann irgendwelche zwei Tussis da hocken in einer Pressekonferenz oder halt Pressestream, sagen wir mal, und spielen ihr eigenes Spiel und alles, was ich sag, ist komplettes Versagen. Was zum Fick, jetzt, ihr habt ja einmal länger das Spiel gespielt wie 5 Minuten, ihr seid sogar noch zu blöd, um Items anzulegen. Sag mal, spinnst du? Spinnst du? Blizzard, what the fuck are you doing? Ja gut, muss ja jeder selber wissen. So. Gute Nacht an alle. Heit mal mehr als 3 Stunden Schlaf. Sapse, gute Nacht und am besten wieder TCP/IP mit einbauen. Na ja, wenn's so wird, am Donnerstag. Aber es kann natürlich auch ultra peinlich werden. Ja, nicht vergessen, es ist nicht mehr das Blizzard von damals. Es kann auch einfach sein, ja, alle, die sich Diablo 2 Resurrected gekauft haben, kriegen jetzt ein super cutes Haustier zum 35. Geburtstag für umsonst. Oh, bis um 12 und ab 12 kostet's 30 Euro. Ist auch nicht auszuschließen. Aber ich, so wie sie's angekündigt haben und wie es sich anhört, ist's net so was Kleines. Und um auch ganz ehrlich zu sein, einfach eine neue Klasse tät mir auch net gelangen. Ich möcht net einfach eine neue Klasse, ich möcht neue Gegner, ich möcht neue Bosse, ich möcht keine Ahnung was. Und das könnt man uns vielleicht einmal anschauen. Gerade haben sie Overwatch 2 zu Overwatch gemacht. Ja, deswegen mein ich, bei WoW hätt es sich auch so angehört, als tät's was Tolles geben irgendwie. Ah ja, Classic Plus vielleicht irgendwie. Und wenn's bloß ein Hinweis ist oder sonst irgendwas, nichts. Es geht nur um diese Housing-Scheiße. Und diese Housing-Scheiße, die können sie sich so tief in ehr Arschloch schieben, dass bloß noch raucht. Das ist das beste Beispiel für das Spiel, ist einfach, das wird nimmer gemacht für mich. Das wird nimmer gemacht für mich. Und wenn M Plus irgendwann einmal auf den Kopf gestellt wird oder anders wird oder scheiße wird oder sonst was, dann war das für mich wahrscheinlich das letzte Add-on. Dann hör ich auf mit WoW. Und ganz ehrlich, ich spiel's eh nur, weil ich's seit 20 Jahren spiel. Wahrscheinlich spiel ich sogar die Add-ons, die danach kommen. Einfach nur, weil ich's nicht glauben will, dass man dieses Spiel so kaputt butchert. Aber gut. Okay. So, jetzt gehen wir ins Bett. Meine Damen und Herren, an alle Lurker nochmal da draußen, bitte smashen Sie den Like-Button, das würde mich sehr freuen. Es war mir ein Fest, wir haben ein gutes Spiel, wir sehen uns am Micker. Vielleicht mit einem Extended Stream, vielleicht auch nicht. Wir werden sehen und spätestens dann nochmal am Freitag, aber nur kurz, bis die Runde losgeht und dann schleich ich mich wieder. Und jetzt gehen wir ins Bett. Ich wünsche Ihnen etwas, ich muss eine leise Tröte machen, weil sonst, Riese Mike schreibt, Fanboy WoW. Ja, das ist ein Stück Kindheit von mir. Oder Jugend, wenn man so will. Und man hofft halt doch immer und immer wieder auf die Nostalgiespritze. It is what it is. Da muss ich mich leider als Fanboy bezeichnen lassen. Das stimmt. Das stimmt. Wobei Blizzard eigentlich nur noch verkackt. Ich weiß nicht, wann die das letzte Mal irgendwas Geiles gemacht haben. Ich weiß es nicht, aber gut. So, schleichen wir uns. Meine Damen und Herren, schleichen Sie sich davon. Es war mir ein Fest. Vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Liken und Kommentieren und die Aktivitäten im Chat. Vielen Dank für die Donationen, vielen Dank für die neuen Mitgliedschaften. Welcome to the Squad. Und vielen Dank für die ganzen Resubs. Vor allem von Leuten, die da zum Beispiel mit 83 Monaten umeinander gimpen oder mehr wie, es sind fünf schon zu viel. Ihr wisst es, ja, ihr wisst es eh, wie es ist. Aber das werden wir nie aufhören. Wir sehen uns am Micker um 20 Uhr. Hauen Sie rein. Ich kann gar nicht sehen. Warte mal, wo ist mein scheiß Mauszeiger? Ich find den Mauszeiger nicht. So, jetzt halt. Jetzt schleicht euch! Okay, ciao.